Bin widder do. Ich weiß net, ob's immer noch geht oder net. Ich start jetzt nochmal dieses drecksverfickte Hurenspiel. Und wenn's widder net geht, dann haben wir Pech gehabt. Ich sag das, was ist. Dann geb ich's aber auch sofort wieder zurück. Twitch ist noch da, passt. Ich hab YouTube-Nachrichten noch gekriegt. Zeit läuft, schick die. Ich war also 1 Minuten schnell auf die Halbe. Was auf die Halbe? So. Dere, servus, super, dere sind da, hab ich, es ist immer noch derselbe, ich hab keine Ahnung, ob es immer noch derselbe Stream ist, egal. Schmiedi! Hab leider keine Zeit zum Schauen, bis Micka. Schmiedi, hau dich eini, merci dir. So, jetzt pass auf. Eigenschaften, kann man das irgendwie, es funktioniert einfach nicht. Ich sag das, wie es ist. Wenn's nicht funktioniert, haben wir Pech gehabt, dann geb ich das Spiel wieder zurück, dann können sie mich am Arsch lecken. Starte das Spiel. Jawohl. Jetzt wart ich mal ganz, bis das Spiel da ist, bevor ich umschalt. Ist ein anderer Stream, hab ich mir schon gedacht. Mei, das ist so, mei, das regt mich sowas von auf, Alter. Dieses nei, das ist ja schon über ein Jahr so, ist ja wurscht. Dieses pseudo-neie System mit den Ankündigungen. Alter, was ist heut schon wieder für ein Tag? Ich kotze! Ja, bla, das scheiß Intro hab ich schon 4000 Mal jetzt gesehen. Tu es weg! Weg! Sobald Ingame-Grafik kommt. Oh. Kein Frame Drop, okay, schauen wir mal. Gib ihm. Komm, gib ihm. Komm, bitte, bitte keine Frame Drops. Test, Test, hallo. Ich bin flüssig. Be water, my friend. Be water. Ich muss mir einfach angewohnen. Ah, das schaut doch gut aus. Schaut doch gut aus! Was möchtest denn? Wenn das nicht gut ausschaut, weiß ich auch nicht! Haben wir bloß eine Dreiviertelstunde verschissen, ist eh klar! So! 600 Leut weg, aber ist ja wurscht, haben wir so. So, jetzt platzieren wir vielleicht mal die Kamera so, dass man nicht die ganze Zeit mein geschissenes T-Shirt sieht. Und dann kann man vielleicht einmal anfangen. Hä? Fangen wir an, oder was? Haben wir soweit? Herrgott, selige Kotze, ne? Ich weiß nicht, was der OBS manchmal hat, das spackt einfach umeinander mittendrin. Es hat jetzt absolut, gibt's keinen Grund, warum das jetzt nicht gegangen ist. Keine Ahnung, ich hab nix geändert, nix, fucking nothing. Joe, merci dir, damit du dir bald wieder einen Tropfen leisten kannst. Friendly greets aus Niederösterreich. Danke dir, Zehner ist zwei, aber von die Österreicher kenn ich's nicht anders. Special greets an die Lieblingsnachbarn, Hashtag Lieblingsnachbarn mit Herzerl ab in den Chat. Und jetzt spielen wir einfach, mir ist das doch jetzt wurscht. Ihr findet den neuen Stream dann schon. Keine Ahnung, ich kotze, Alter. Ich spiel hier! Rauch mal, ich muss schnell einen Baldrian-Rauch rauchen, Moment. So, dann, damit's ein bisschen lustiger wird, nochmal schnell einen Schluck Ritalin. Weißt, ich muss mir um 8 in der Früh das Maul schon mit Ritalin ausschwammen, damit der Tag überhaupt anfangen kann. So, halt dein Maul jetzt, Birger, jetzt müssen wir uns die Scheiße da nochmal anschauen. Ich sag das jetzt, wenn's nochmal dann. Okay, bye. So, pst, nochmal, ich lese nochmal vor. Einrichtung Project Nightmares, Einrichtung für paranormale Aktivitäten. Und da kennst dann selber mitlesen. Da halt ich mei Fotzen, sag dir, was ist. Well done. Let's start. Communication ready? Ist der bei euch auch so leise? Bei mir ist der sauleise, ich versteh kein Wort. Hauptmann, merci für den Zwickel, auf geht's, ein ins Viech. So, wir müssen wieder im Kreis schauen, hat's geheißen. Warum haben wir überhaupt unter Wasser? I'm going to guide you so you can understand everything. Okay. You're currently inside Hypnos. Hypnos. Next to this machine, we can achieve the perfect connection between a patient and an evil object. Okay. Everything we know about Case 36 has to do with Henrietta Kedward. Das ist übrigens der Untertitel des Spiels, Case 36, Henrietta Kedward. And her data was buried very well. Project Nightmare's team found a mysterious doll Wenn's schon wieder um Puppen geht, klang ich schon wieder. In a town that ceased to exist long ago. Remember, your mission is to find a way to clear out this energy. The dream will give you a connection with his past, so we can understand his history, what happened, and how to end the evil. Be very careful. The evil entity will find many ways to kill you, and as you go deeper and get closer to it, it will become even more dangerous. Alles klar. All right, let's start phase one. Was ist das? You're going to start feeling sleepy, so just let yourself go. Let yourself go. Alles klar, also wir bauen mal eine Verbindung auf mit der Puppen und dieser Henrietta irgendwas und da sind irgendwelche bösen Geister drin und ich bin begeistert. Zauberhaft! Ja, passt schon, merci für den Euro. Hauptmann, merci. Leit, wenn ich irgendjemanden übersehen hab, es tut mir so unfassbar leid. Dankeschön. Eine Ruhe setzen, zurück, kleiner, Licht aus, Sound aufdrehen, Hosen ausziehen, Zeitung unterlegen und wer Hosenunfall, Sicherheitshosen hat, anziehen. Schluss jetzt. Steff, merci dir. Grüß aus Simbach am Inn. Grüß aus London. Habe die Ehre. Alles, was wir über Akte 36 wissen, hat einen Bezug zur Person Henrietta Kedward. Anscheinend war sie eine übellaunige Einsiedlerin. Na, halt dei Maul, Birger. Die von ihren Mitbürgern um jeden Preis gemieden wurde. Aber das meiste an weiteren Informationen über sie ist nicht mehr vorhanden, als wäre es vorsätzlich verborgen worden. Der Verkäufer, der unserem Team die Puppe übergab, gab an, dass er sie in einem verlassenen Dorf im Süden gefunden hat. Ja, das klingt doch vielversprechend, oder? Vielleicht ist d'Wangelmamm. Leit, jetzt aufhören. 55 Nase, merci. Sieh's positiv, das kriegt der Artist-like nicht mit. Mich interessiert ja immer noch, wer das ist. Ja, ich glaub, der Dark Shadow 2010. Tja, Leit, dann fangen wir an. Schauen wir, was es zum Tor gibt. Oh Gott. Wow. Wow, ja. Everything looks so real. Real. You're already inside. Maintaining prolonged dialogue between us breaks the circle of communication. You'll be alone most of the time. Ich mag nicht allein sein. Ich sag von da, dass ich nicht allein sein mag. Good luck. Okay. Also, okay, okay, okay. Oh, schon wieder Kerzen. Was klang ich schon wieder? Erinnerungen. Erlange Informationen über das Haus. Finde drei Fotos. Was? Sekundär? Wieso blind? Hör auf zum Ausblenden! Leit, hört halt jetzt einmal auf da in Kruzifix, Herr Hummenberger, merci dir. Heut Folge jetzt saufen, weil morgen Feiertag ist. Viel Spaß, Alter, sauf dich über den Haufen, Alter. Kerzen. Kerzen wurden seit Urzeiten dazu benutzt, den Weg zu erleuchten. Wow. Die Herzen. Die Hexen der vergangenen Zeit fanden heraus, dass die Farbe des Kerzenwachses die spirituelle Energie ihres Lichtes darstellt. Die gelbe Kerze ist ein nützliches Licht gegen böse Erscheinungen. Okay, gelbe Kerze, wichtig. X, um zu sehen, wie viele Kerzen du hast. Drehen, verlassen. Wenn ich auf X druck, wird's einfach bloß verschwommen. Wie bei den Leuten in Österreich grad, die sich grad zusaufen. Und ich sag einfach gar nix. Okay. Oh, okay. Brennt die Kerzen. Alter, ist das schon wieder ein schwammiges Rundumschauen. Wie schwammig kann man rundumschauen? Was ist das? Oh Gott, ich klang halt jetzt schon wieder, gell? Kann ich irgendwie zuhauen oder irgendwas? X. Okay, rechts unten, rechts. Passt schon, merci dir. Alter, hör auf zum Trenzen, solang du kein Fotoapparat hast, ist alles so schwer, genau. Rechts unten seh ich irgendwie Teller und Feuer. Ich weiß nicht, was da los ist. Leit, dankeschön. Kalle Schwensen, dankeschön. Kreuz, sag halt was, bissel zu spät. Ja, ich weiß schon. Außerdem, was hat denn der Stream eigentlich aktuell für einen Titel? Wie heißt denn der Stream grad? Ist ja eh wurscht, scheiß drauf. Wir schauen mal, da graben schon wieder Sachen umeinander, was die. Wenn wir schon wieder so. Kann man irgendwie schnell. Was, jetzt haben wir 2 Minuten in diesem Drecksspiel und ich seh einen Gang, der ist so finster wie's. Nein, sag einfach nix. Ich hab jetzt da am Boden runnergesteppt. Was, warum? Wie lang halten die Kerzen? Halten die für immer? Ich weiß es nicht. Okay. Kann man Sachen durchsuchen? Da liegt was und glänzt was. Ich hab's genau gesehen. Okay. Was haben wir da? Oh. Henrietta Kedwards Tagebuch. Geständnis. Wer auch immer diesen Brief. Was? Wer auch immer diesen Brief finden. Dies ist mein Geständnis. Wow. Spitzenklasse Übersetzung. Leit, hört jetzt auf mit der Donaterei, weil ich's nimmer lesen kann. Unnötige Ablenkung. Ja, merci dir. Mister GP, hat Project Nightmares was mit Little Nightmares zu tun? Nein, absolut nicht. Was in meinem Leben passiert ist. Aber ich werde versuchen, Ihnen so viel wie möglich an dieser Stelle zu erklären. Seit meiner Kindheit fühlte ich, dass ich irgendwie anders war als die anderen. In frühen Lebensjahren entwickelte ich ein einzigartiges Interesse an Dingen, die gewöhnlichen Leuten verboten waren, vor allem für Frauen. Nachdem ich ein Buch über Hexenkräfte gelesen hatte, wurde ich immer neugieriger und unruhiger beim Thema Okkultismus. Nicht nur wegen ihrer faszinierenden Geschichte, sondern auch wegen ihrem Versprechen auf Wissen über diese Welt. Als ich heranwuchs, blühte meine Leidenschaft für Zauberei auf. Es ist faszinierend, wie eine einfache Mixtur aus Substanzen das Leben eines Einzelnen komplett verändern kann. So wie meines. Kenn ich, jedes Wochenende. Als Bibliothekarin war ich in der Lage, mir die meiste Zeit meines Lebens meinen Büchern zu widmen. Bücher, die nicht nur Geschichten verbergen, sondern auch echte Wahrheiten. Ja, da muss ich jetzt nochmal schnell schauen, man kann das ja irgendwie drehen, kann man das dann, fei seine Spiele haben gern so eine Mechanik, dass man dann, wenn man was Bestimmtes anschaut am Objekt, dass man dann aufmachen kann oder so. Na, okay. Okay. Da liegt auf alle Fälle schon mal Kerzen am Boden. Das ist schon mal gar nicht verkehrt. Wir haben auf alle Fälle einen schicken Anzug, das ist auch wichtig. Ja, was haben wir da? Fotos. Wir müssen mal Fotos finden. It looks like a picture of a man, but his face is scratched out. Das Bild ist stark beschädigt. Zeit ist. Ah, Erinnerungen. Sekundärmission, finde die vier verlorenen Masken im Haus. Und wir brauchen drei Fotos. Eins haben wir schon. Okay. Was haben wir da so? Kann man Schubladen aufmachen? Ja, natürlich kann man das. Das kann man nicht nehmen. Ja. Oh, was haben wir da? Nur Kerzen. Okay, wie lang brennen so scheiß Kerzen? Weiß ich nicht. Wahrscheinlich müssen wir uns ein wenig um. Schau halt nicht aus dem Fenster aus, Birger. Hast du in den letzten Horror-Streams überhaupt nichts gelernt, du Trottel, du Vollmongo? Oh, was haben wir da gefunden? Da was gefunden? Ja. Es gibt ein Grammophon und es gibt noch irgendwas. Das ist ein Megafon. Das sind zwei verschiedene Dinge. Birger, du bist ein Behinderter. Hier noch nix. Okay, weiter. Okay, aber es wird relativ hell, sobald man sich nähert. Jesus! Wie war's mit halt dei Fotz, du scheißbehinderter Mongo! Mister Minger TV, wenn's zuhörst, bevor's gschaftelst, hab ich genau das gesagt, dass das was ganz was anderes ist. Jesus, was war das? Korrekt. Korrekt. Mandarinen. Ich hätt gern eine. Was ist denn das da jetzt? Der Teller von der Wand geflogen oder was war denn das? Ja, das Bier hier was. Oh Gott, Alter, ich kotz jetzt schon. Jetzt haben wir 5 Minuten einmal ums Eck gegangen und ich. Ich hab ein Foto gefunden. Können wir aufhören? Wir haben fertig. Ja, tu mir lieber mehr Kerzen hier. Mehr Kerzen. Jeden Schubladen durchsuchen. Fotos brauchen wir. Haben wir da noch irgendwas zum. Kann man sich ducken? Nein. Kerzen. Okay, die Kerzen brennen wirklich ab, wenn ich. Okay, warum tu ich das? Ich mag da nimmer sein! Jetzt schon nimmer, ich hab noch nicht einmal was gesehen hab! Moment, leise, mir zerreißt so fast den Schädel, wenn da irgendwas los ist. Das ist ein toter Vogel. Da ist noch kein. Ja, okay, die nehmen wir natürlich mit, oder? Ich kann keine Kerzen mehr tragen! Halt doch dein Maul! Hä? Da waren wir doch schon. Kann man da die Dinger anzünden? Nein, kann man nicht. Door's locked. Wer hätte das gedacht? Oh Gott. Was ist denn mit den Beuteln schon wieder? Mei. Oh Gott. Die erste Kerzen ist schon durch. Alter, mir sterben 1000 Tode. 1000 Tode. Mei, nimm halt die Kerzen, wir haben doch grad schon. Das Game, Alter. Okay, mit Shift kann man ein bissel schneller gehen, aber dann wird's Beutel verschwommen. Passt mir auch schon wieder gar nicht. Oh Gott. Kann man da aufmachen? Ja. Aber wenn schon wieder alles so leise ist. Ich hab schon wieder pure Gänsehaut am ganzen Körper, Alter. Pur, pur. Okay, dann noch zwei Kerzen drin. Das heißt meistens nichts Gutes, Alter. Was tut denn das so? Mal halten. Mal halten. Tintenfass. Weil die komischen scheiß Kakerlakendeppen, die da unten umeinander rennen, haben wir bis jetzt wirklich bloß ein Foto gefunden. Ja, ich kotz gleich. Okay, das schaut aus, als braucht man einen Schlüssel. Da hängen wieder irgendwelche fragwürdigen Sachen oder wie? Oh Gott. Something's blocking the door. Something's blocking the door. Das hört sich an nach Backtracking. Sag ich. Okay, der Schrank war net schlimm, aber das zweite da hinten ums Eck. Da waren wir halt schon. Ach Gott. Hab ich schon gesagt, dass ich nimmer mag? Oh Gott, ich kotz. Ich kotz. Ich kotz halt jetzt schon. Es is überhaupt eigentlich noch net viel passiert, ich kotz. Ja, Foto. Foto gut für uns. Nimm. A woman. I wonder if this was Henrietta when she was younger. Mit einem Triquetra-Symbol drauf, was auch immer das ist, keine Ahnung, aber das ist das Symbol an der Tür da hinten. Ja, okay. Okay, haben wir noch zwei Fotos. Na, net Kerzen, Kerzen net ausgehen, na. Klavier. Hol mir alle meine Entchen, damit wird alles besser. Na, mach wieder zu. Ist da in jedem Sekretär das Gleiche drin, oder? Da ist noch ein Foto. It's an old mansion of some kind. This must be the Kedward House. Kedward House. Haben wir da drin quasi. What an interesting object. Maybe if I turn these pieces. Was? Hä? Bissel blöder hätt man die scheiß Steuerung net machen können. The lens distorts in a strange way. Maybe it'll help me see something. Okay. Ein optisches Hilfsmittel, das in vergangener Zeit dazu benutzt wurde, um versteckte Nachrichten auf Wänden zu erkennen. Gedrückt halten, um zu benutzen. Also rechte, linke Maustaste gedrückt halten und so, okay. Und was ist das da? There must be somewhere I can put these. Okay, das muss man irgendwo einstecken können. Ein metallenes. Ich hab halt jetzt schon, ich hab komplett keinen Bock mehr. Ich hab komplett keinen Bock mehr. Ich bin noch keine 5 Minuten da. Alles, was mir eindenk, ist: Lass mich. Finde den Schrein, auf den du die Fotos stellen kannst. Da war ein Lupe, ich hab's doch genau gesehen. Ein massives Vergrößerungsglas. Toll. Oh Gott. Oh Gott. Oh, gefickt. Hau ab. Hau ab, lass mich. Lass mich. Das gute alte klassische Lass mich. Oh Gott, was war? It looks like some kind of code. Hey, mitschreiben. Chat, I need your help. 7 links, 2 rechts, 8 links. Da geht ein Pfeil rundum. Es ist garantiert ein Safe-Dingsbums-Code. 7 links rum, 2 rechts rum, 8 links rum. Sprengi, ich zähl auf dich und auf den Rest auch. Dankeschön. Okay. I need some help. Help! Need my the help. Das war jetzt wieder mehr Dusel als Verstand. Das schaut doch wie ein Altar aus. Ist das ein Altar? Ich weiß nicht. Ah, doch. Mei, diese Scheißpuppen! Halt doch dei Fotzen! Nein! Ja, Kerzen, weiß ich jetzt auch nicht. Da wird die andere auch gleich wieder ausliedl. Oh, da war ein Buch, das hat man nehmen können. Hat man das Buch nehmen können? Ja. Ein altes Buch mit einem furchteinflößenden Umschlag. Kann man das aufmachen? Was ist denn da drauf? Keine Ahnung, Blutfleck und irgendein Symbol. Keine Ahnung, brauchen wir nicht. Ach so, da is einfach Sackgasse, oder was? Ja, das hab ich mir denkt. I wanna die, die, die. And a muffin time. Because I die, die, die. Ich weiß genau, dass da irgendein Scheiß passiert. Lass mich in Ruh. Mach lieber da mal auf. Mach mal da mal auf. Ein Kerzel. Möchtest wetten, dass wir jetzt gleich den... Da hinten geht jemand! Da hinten! Alter, da hinten is jemand gegangen, ich schwör's dir bei Gott, da hinten, ich hoff, also keine Ahnung. Okay, okay, bye. Ach Gott, jetzt fangt der an, sei Kerzen zum Wechseln, du Trottel! Ich muss mich hinter dem Mikrofon verstecken, sonst stirb ich. Stirb ich. Oder es is gleich ausgehosen und fallt einer. Salzkreis. In jedem Ritual einer spirituellen Beschwörung wird eine magische Barriere durch das Streuen eines Salzkreises erzeugt. Dies dient dazu, Personen vor dem Bösen zu schützen, das den Salzkreis nicht überschreiten kann. Okay, das heißt, wir müssen mal einen Salzstrahler suchen, oder was? Ja. Ich bin aber nicht böse. Oh mein Gott. Ich hab schon verstanden. Oh, leck Felix Programm. Ich bin von denen zwei Symbole mit links rum, rechts rum, Press F für ein Felix-Programm auf Twitch, der sich wirklich Mühe gegeben hat. Pro-Gamer, Alter. Ich weiß genau, was jetzt passiert, Alter. Press F für ASCII-Tabelle. Sprengi, absolut korrekt. Ich glaub, dass wir jetzt gleich sterben. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ah! Du kommst hier nicht! Was bist denn du? Bist du... Was tun wir jetzt mit der? Okay, ich glaub, ich muss da mal schnell. Jetzt da rein und rechts. Warum is jetzt mei Kerzen aus? Oh mein Gott, steht's da? Ach, gefickt dich, hab ich keinen Bock auf den Scheiß. Ja, hab schon verstanden. Was ist jetzt mit meiner Kerzen? Warum is mei Kerzen jetzt aus? Tu mei Kerzen wieder anmachen! Ah! Na, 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 lass mich, geh weg. Okay, jetzt gehen wir noch, ich glaub nämlich, das Bier hier schaut mir so, als könnt man's irgendwie nehmen. Na. Warum hör ich hinter mir Steps? Hab ich mein Headset verkehrt herum auf? Ich bin narrisch. Tatsächlich. Ich hab halt einfach eiskalt mein Headset verkehrt herum auf. Alles klar, Birger Pro Gamer. Okay, bye. Ja, da kannst du da drin umeinander grunzen, was du möchtest, Alter. Mein Kruzifix, Alter. Ich kotze, Alter. Kotze. Gichtfotzen! Na, funktioniert nicht. Danke dir. This is not how. Ah! Wo? Wer? Warum? Lass mich! Was ist da jetzt geflogen? Was muss ich denn überhaupt tun? Was für ein Schrein, Alter? Deine Mama ist ein Schrein! What the fuck? That's me. What's going on? What did they do to me? Hey, Hä? Nein, nee. Oh Gott, jedes Mal diese Scheißanimation! Halt doch dann dei Maul! Mona Lisa, wenn du's auf Wish bestellst. Okay. Psst, psst. Gichtfotzen. Und wie es funktioniert. Ja, psst. Ihr seht hier. Ah, diese Dreckstöne. Wie wär's mit „Fickt eich mit eiem Scheiß“? Ich hass den Oktober, ich hass diese Spiele, ich hass die Kakerlaken, Sepp, ich hass alles, ich hass Kerzen. Und alles schaut gleich aus. Da bei dem Klavier waren wir doch schon. Ein Schrein brauch ich, keinen Schrank. Na, aus dem Fenster schau ich nicht aus, weil ich genau weiß, was passiert. Ich mach heim. Verstehst? Lass mich. Gott, es schaut gleich aus. Es schaut einfach alles gleich aus. Wo ich wieder zu? So. Ah, da war was. Hey, was die anreidige scheiß Haarbürsten? Ja, die Haarbürste, dabei ist selber nicht da, pfui Teufel, was ist, weiß ich nicht. Das glaub ich, ist für den Wangel sei Arschgrunzen. Ja, und dann legen wir's lieber wieder ein. Nein, lassen wir auf, damit wir wissen, wo wir vielleicht schon waren. Keine Ahnung. Ring, ring, ring the telephone. Wow. Wer hätte das gedacht? Da geht keiner ohne, wenn ich eine Nummer gewählt habe. Komm, wo haben wir auch schon mal was gesehen? Haben wir alles schon gesehen. Weiß ich, ich kann das Spiel noch nicht so ganz einschätzen, weil da alle 3 Meter fliegt irgendwas von der Wand runter. Gemeiner, merci für den Euro, passt schon, merci für den, ich bin Pro-Gamer, ich muss das Headset nicht richtig rum aufsetzen, das hast du absolut korrekt erkannt, mein Freund. Oh, da haben wir was gefunden, was sind diese kleine Bomben? Eine benutzte Kürbisflasche. Was um Gottes Willen ist eine Kürbisflasche? Und warum steht die da? Ich weiß es nicht. Du, ich weiß es nicht. Sag mal, da tun mir noch eine Kerzen her. Wie, ich kann keine Kerzen mehr tragen? Die andere, die ist doch gleich. Oh, noch mehr Kerzen. Oh, leck mich doch am Arsch, Alter. Jedes Mal, wenn er die Kerzen von selber bewegt, kotzt. Kotze im Strahl! Strahl! Die nehmen wir mit. Dann machen wir zu. Dann sehen wir, wenn wir wieder mal vorbeikommen, dass da vielleicht aus dem Iran, da ist auch zu. I can't get the door open. Ja, wow! Geht eigentlich mal irgendeine Tür irgendwo auf? Die Nummer aus dem Raum am Telefon eingeben. Tobi, das war auch mein Gedanke gewesen, aber da kein Ding nicht aufgegangen ist, also dass man halt wählen kann irgendwie, hab ich mir gedacht, drauf geschissene. Drauf gekackduschtene. Ja, da ist ja überall nix drin. Oh, da haben wir wieder irgendein Tier mit irgendeinem Symbol. Das hilft mir aber alles halt einfach nix weiter. Das hilft mir, alles schaut einfach fucking gleich aus. Was ist mit ihm? Was ist mit ihm? Ich nach dem Stream, Alter. Ah! Ah! Weiß jetzt auch nicht. Schau mal noch, ob wir reinkommen. Door's locked. Nimm mal Lupe für die Bilder. Tut sich da was? Ich hab auch sowas wie, hab ich sowas wie ein Inventar oder so? Nein. Auf X steht rechts unten, ich hab nur zwei Kerzen und die in der Hand wahrscheinlich und einen Teller. Keine Ahnung. Also ich hab die Fotos nirgends, ich hab kein Inventar. Wir können mal schnell kurz was schauen. Steuerung. Interessiert mich nicht, Tastatur. Vorbereitung rechts, links, benutzen E. Benutze Gegenstand rechts, benutze Gegenstand links. Right und left Maus. Ja, okay. Kerzen überprüfen, Rennen, Aufgabenkontrolle, Tab, Pause. Vertikal sehen. Maus wird, was? Horizontal sehen. Eingabe, Return. Oder kann man nicht vielleicht da? Linke, ja, na, da geht net viel. Steve, merci für den Euro. Alfons mit Shotgun! Fons, du Shotgun weg! Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Leit, ich muss mich konzentrieren. Ich bin völlig am Ende und es ist einfach nur fucking nothing passiert. Fucking nothing. Auf alle Fälle kemmen mer da net weiter. Das heißt, mir müssen an der alten Schupferbrunzen nochmal vorbei. Was ist mit dem Spiegel? Uah! Alter, fick dich doch! Ich wollt grad sagen, Potenzial verschenkt! Danke. Ah, halt doch dei Maul! Wichser! Wichsgriffi Spiegelfinger! Ja, tu dei Kerzen jetzt weg und geh mir net auf den Sack, Alter. Geh ja net an das, schau ja net aus dem Fenster aussi! Schau ja net aussi, schau ja net aussi, Alter! Fonsi, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Uzi, merci für den Euro. Was? Das nächste Mal, wenn die Birgerin ihn verführen möcht mit ein paar Kerzen, hau ab, schleich di! Häusliche Gewalt. Ja, das wird net helfen, wir müssen an der alten Schupferbrunzen nochmal vorbei, da gibt's nix. Da gibt's keinen Schrein. Hat noch irgendjemand unseren Code auf dem Schirm? Ich geh jetzt nochmal zu der Brunzkache rein und sag, habe die Ehre. So, passiert das? Ich möcht jetzt net wissen, ob das. Abhauen! Rinsler, merci für den Fünfer. Birger, ich will den Jimmy wiedersehen. Sechst am Mittwoch, Alter. Mittwoch, 20 Uhr. Gibt's. Das war mehr Dusler. Da war doch vorher die Alte. Von da hammer doch kemmen. Von da hammer doch kemmen! Hammer angelogen worden. Ein kleiner Schrein mit Platz, um Bilder abzustellen. Platziere die Fotos auf die. Ja. Muss man die irgendwie anordnen oder so? Anscheinend nicht. Herr Teller! Nein, es ist Salz. Bösartige Wesen, um einen Geist fernzuhalten, streue eine Handvoll Salz. Ja, wie? Schmeiß ich ihm die einfach ins Gesicht oder was? Und mach so. Wenn die alte Schupferbrunzen zu uns daherkommt. Ja, was mit dem dritten Beutel? Wie tu ich denn das eigentlich? Wie streu ich denn? Ich bin mir sicher, dass ich jetzt gleich Salz streuen muss, aber ich weiß nicht, wie. Was? Hallo? Hilfe. Ja, was ist jetzt? Was ist mit dem dritten Beutel? Kann ich das nicht hinlegen? Ich kapier's nicht. Sascha! Runter von meinem Grundstück! Merci dir. Leider. Ah, da ist noch ein Platz. Rechte, nein, es geht gar nix. Es geht keine rechte Maustasten, also linke Maustasten ist das Monokel. Nein, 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 bist du behindert? Optionen, Tastatur. Ich mein, irgendwo muss ja horizontal bewegen, bei X Kerzen überprüfen, Rennen, Aufgabenkonsole, Pause. Tja. Streu Salz mit Alt F4. Florian Eder, da hab ich schon Leit verarscht, da warst du nur in Abrahams Wurstkessel. So. Ja, mei Kerzen brennt halt jetzt, glaub, gell? Hast du überhaupt ein drittes Beutel? Ja, ja. Das legen wir jetzt einmal hin. Dann haben wir halt kein Salz. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Salz, ich schnupf Salz. Another diary. Ja, das wollt ich aber nicht haben. Ah, Lesen ist in den Momenten immer das Allerbeste, das Allerbeste. Da wirst du in der Regel nicht unterbrochen. Henrietta Kedwards Tagebuch. Uroboros. Eine Frau hat eine Verpflichtung, eine Pflicht zu heiraten. Eine arrangierte Hochzeit, der ich nicht froh entgegensehe. Aber mit einem wohlhabenden Ehemann im Exportgeschäft gibt mir die Zeit, mich meinen Passionen zu widmen, solange ich sie verbergen kann. Hector war ein Mann, der in seine Arbeit eintaucht. Ein Mann, der fast immer am Reisen ist, mir aber dabei half, das Okkulte in einer einzigartigen Weise zu untersuchen. Zu verstehen, was die Welt in ihren dunkelsten Zeiten bewegte, die Geheimnisse dahinter. Aber ich war nicht komplett allein. Ein Herrenhaus braucht ihre Bediensteten. So lernte ich Anna kennen. Eine Nacht habe ich sie dabei ertappt, wie sie meine Bücher durchsah. Irgendetwas schien ihr ins Auge gefallen zu sein. Erschrocken über meine eigene Nachlässigkeit dachte ich, diese Begegnung wäre mein Ende. Aber so war es nicht. Mit der Zeit wurden wir gute Freunde und Verbündete. Die Jahre zogen vorbei und ich wurde eine Kennerin des Unbekannten. Ich war bereit für den nächsten Schritt. Dank meiner seltsamen Bibliothekenbekanntschaften konnte ich das Buch der Toten finden und war beinahe bereit, es zu benutzen. Ein bissel seltsam übersetzt, ja. Schlechte Übersetzung, schlecht, aber besser wie nix. Es geht schon. Und ein bissel mehr Zeilenabstand tät der Einfachheit zu lesen etwas gut. Aber okay. So. Oh, Schlüssel. Well done. Good start. Well done. The machine is giving us the first clues we need. Our scientists picked up a great aura in a room with two windows. Und da bist du. Go and investigate what it is. Finde das Symbol in dem Raum mit den zwei Fenstern. Na? Was für Symbol? Finde das Symbol in dem Raum mit den zwei Fenstern. Was für Symbol, Alter? Irgend so ein Dreieck oder was? Kann man das nimmer nochmal nachschauen? Game Design, hallo! Was für... Oh Mann, Alter! Ich möchte das nicht. Ja, trepft überall sei scheiß Letten am Boden hin. Jetzt wetten, dass uns jetzt gleich wieder irgendwas ins Gesicht springt oder runnerfallt oder kaputt geht oder... Da hat grad irgendwas rot blinkt, ich hab's genau gesehen. Ein Raum mit zwei Fenstern. Okay. Ich glaub, mit dem Schlüssel war, der war so dreieckig, oder? Ich tät halt gern den Schlüssel nochmal anschauen können, damit ich mir das Symbol nochmal sauber anschauen kann. Das wär halt toll. Ich hab absolut keine Ahnung, wo wir sind. Jeder scheiß Gang schaut einfach scheiß gleich aus. Da werden wir wahrscheinlich schon gewesen sein, nehm ich an. Machen wir das Ding aus. Nehmen wir die Kerzen mit, damit nichts passiert. Mach die Tür vielleicht noch ein bissel greisliger auf, du Spacko! Alter! Was für zwei Fenster? Was für Schlüssel? Was? Warum? Wo? Hä? Versteh die Frage nicht. Hau! Eine Tonmaske. Das ist Sekundärziel. Müssen wir finden, hat's geheißen. Okay. Nimm ich mit. Uzi, Birger in der vierten Klasse. Warum muss ich den Scheiß vorlesen? Das brauch ich nie wieder in meinem Leben. Birger jetzt, ja. Uzi, merci dir. Ja, ein Eimer voll Kackiwurscht und Bisistrahl. Warum's da so komisch ums Eck umgeht, ist auch schon wieder ganz seltsam. Ganz seltsam. Das heißt nie was Gutes. Das heißt nie was Gutes, wenn man in einem Raum um so komische Ecken so rundrum gehen muss. Nicht gut, nicht gut. Da, das komische Ding, was ist das da hinten? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Abhauen! Abhauen! Das ist nicht gut. Ich weiß genau, dass mir das Ding heut noch trollt. Ich weiß es. Kann man die Schachtel aufmachen? Kann man's aufmachen? Kann man nicht aufmachen. Okay. Hacke. Salz. Ich weiß immer noch nicht, wie man Salz streut, aber du kannst kein Salz mehr tragen. Ich weiß nicht, halt dei Fotzen, wie streut man Salz? Sag mal über das, was ist mit dem Hacke? So, das lassen wir einfach links, blutige Hacke, das ist nicht interessant. Okay. Ja, das ist so legit. Kann ich verstehen. Kann ich. Ist okay. Noch irgendwas da? Vielleicht irgendwas drin? Ah. Guter Tipp. Erinnert's mir ab und zu immer an das Monokel. Das vergiss ich in der Not. Vergiss ich das gerne mal. Schauen die Beutel anders aus? Nein. Nein. Ah, das is er. Möchtest wetten, dass da mit dem Schrank noch irgendwas passiert? Du musst da so ums Eck gehen, damit du frontal auf den Schrank schaust. Kannst du vergessen. Schau nicht hin. Schau nicht hin! Außer, dann hauen wir ab da. Da geht's nach Narnia. Glaub ich auch, ja. Glaub ich auch, da geht's ins Nirvania. Net aus em Finster schauen, Birger. Net in Spiegel schauen, Birger. Just don't. Ich hab keine Ahnung, wo mer san. Das da hinten war der Altar, oder? War das der Altar oder war das die, wo die Alte umeinander rennt? Ah, das war der Altar. Und da war nix. Oh, da haben wir noch net aufgemacht, schau. Schauen wir natürlich rein, weil da ist ein Kerzerl drin. Jawohl. Uh, was haben wir da drin? Ein uralter goldener Käfer. Wow. Ich frag mich, für was das ist, wenn man net mitnehmen kann. Mei, diese scheiß Kerzen, Alter. Du musst das Monokel mal öfter benutzen, meinst? Ich kann mir net vorstellen, dass da irgendwas völlig random irgendwo an der Wand steht, weißt schon? Einfach irgendwo in irgendeinem Gang, die alle gleich ausschauen. Das tät von sehr schlecht. Haben wir da schon drin? Ich hab keine Ahnung. Ja, da waren wir schon drin. Net nochmal reinschauen. Waren wir schon. Nix drin. Ja, der Schrank ist doch auch zum Leck mir am Arsch. Zum Leck mir, ich schau einfach net hin. Ich bin jetzt so ein bissel lost, weil alles. Oh Gott, ja, jetzt bin ich nimmer lost. Na, da ist schon wieder die alte Brunzkoi. Die find ich jetzt net. Oh, oh. Magst du vielleicht schleichen ein wenig? Hopp. Geh mal nach links. Nein, net da nach rechts, du gesorgte scheiß Brunzkoi. Steppt zueinander mit den nackerten Fieß. Ah, da hinten geht's aus, ich seh's. Jetzt geh nach links, komm. Geh nach links. Ab nach links, du Kackfood. Ja, ja, ist schon gut. Oh, leck, Alter! Wo kommst denn du jetzt auf einmal her? Hä? Was ist? Uah! Hä? Hä? Kerze war aus? Ich hab doch noch eine dabei, also die und noch ein. Also der zündet die Kerze übrigens selbstständig an. Das ist diese Animation, die er dann immer macht. Das muss net ich machen. Dominik Stahlbauer, merci für den Euro. Fridolin, na Florian, Entschuldigung, Gottlieb, merci für den Euro. Wegen dem Salz, ich glaub, da stand was von rechter Maustaste in den Einstellungen. Da schauen wir jetzt nochmal schnell nach. Also was das jetzt war, keine Ahnung. Also das hat sich jetzt sehr nach einem Fehler angeschaut. Ja? Also irgendwo, also keine Ahnung. Du kannst nur zwei Kerzen haben, weiß ich schon. Eine in der Hand, zwei in Reserve. Irgendwas von rechter Maustaste ist da gestanden, benutze Gegenstand rechts, benutze Gegenstand links. Kerzen überprüfen. Aber es steht nirgendwo irgendwas von Salz. Also wenn das Spiel schon mal irgendjemand gespielt hat und weiß, was mit Salzstreuen gemeint ist und wie es funktioniert, ich bin ganz Ohr, die Damen und Herren. Und wo wir jetzt da sind wieder, das weiß keine Sau. Ah doch, da haben wir gestorben. Warum? Keine Ahnung. Da oben. Ein Topf! Schnauze, der zählt nicht! It wasn't the Topf! It was a bug! Dankeschön. Leute, Dankeschön übrigens, falls ich irgendjemanden übersehe. Bitte, bitte seid nachsichtig. Ich hab einen leichten Stress. Ganz leichten Stress. Ich hab jetzt so das Gefühl, dass ich jetzt dann irgendwann das Salz streuen muss, dass mich jemand da herin net verfolgen kann und ich weiß net, wie man Salz streuen, stirb halt dann. Find ich net gut. Passt schon, merci dir. Ich bin ja mal gespannt, wie der Birger morgen sein Frühstück seisalzen will. Ja, bin ich auch gespannt. Mit Linksklick. Was ist denn da wieder? Bin jetzt auf en Kakerlaken draufgestiegen. Ah, schöne gnagernsde Sounds, das mag er. Nein, mir schauen nimmer in den Spiegel ei. Nein. Okay, jetzt links. Wer soll sich denn da auskennen, sag? Oh mein Gott. Nein, net in den Schrank eischauen. Schau einfach nirgends hin, Birger. Einfach nirgends. Egal, was ist das? Ein uraltes Tablett mit einem Skelett drauf. Ja, du sollst das nehmen und umdrehen, du Spacko. Okay, gibt's nichts zum Sehen. Unten auf, da sind zwei Kerzen drin. Und ganz viel Kerzen drin. Da schaut schon wieder alles gleich aus und da schaut der Wurm aus, schön. Schaut aus wie lauter kleine Pipperl. Naja, mach dich noch lustig, Birger, in 5 Sekunden scheißt du über den Hosen. Da hinten hab ich einen Türrahmen gesehen. Ich hab ihn genau gesehen. Tu dich net runner, hab ihn genau gesehen. Wer ist da wieder? Herr Gottlieb. Wegen dem Tod, dei Kerze war aus. Ich glaub, die geht aus, wenn du zu lang rennst. Die is vorher auch schon bei ihr drin, in dem, wo sie umeinander geistert und die verfolgt, is auch schon ausgegangen, wie ich in ein ganz finsteres Eck gegangen bin. Ich hab keine Ahnung. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung. Ich kann das selber nicht steuern. Haben wir offensichtlich einen Schlüssel für. Wir haben offensichtlich einen Schlüssel für alle Türen gefunden, das ist schon mal nicht so schlecht. Okay. Paar Fliegen. Auch nicht so tragisch. Haben wir da so. Was muss ich eigentlich gleich wieder da? Finde das Symbol in dem Raum mit den zwei Fenstern. Da sind zwei Fenster! Zwei Fenster! Raum mit zwei Fenstern! Bin da! Nein, ich bin der Birger und ich bin jetzt auch dabei. Ja, da, schön, ich hab nix da. Das kann ich nicht selber triggern, er macht die Kerzen einfach selber dann, wenn's aus ist, wieder an. Aber wie die ausgeht bei ihr drin, weiß ich natürlich nicht. Keine Ahnung, wahrscheinlich, wenn man in das finsterste Eck geht. Alle meine Engel. So, okay, passt schon. Maul halten, Birger. Investigate the room. Birger, ah, Monokel. No, Monokel, stimmt. Monokel. Fenster anschauen. Na? Ah, da. Ah. Ui. Ja, das schaut doch noch so ein, ja, oh Gott. An old part system. Maybe I can put it together. Was in Time, Alter? Bist du völlig bescheuert? Ich bin voll beschissen in sowas. Boah, Alter. Ich weiß überhaupt nicht, wie das überhaupt ausschauen soll. Oh, leck, das wird jetzt eine Höllenqual für alle Zuschauer. Wie soll denn das überhaupt ausschauen? Also das, ja, das schaut mir ganz oben in der Mitte an. Oh, überhaupt keine Chance. Überhaupt keine Chance, Kinder. Oh, Alter, das wird jetzt richtig, richtig ekelhaft. Nochmal von vorn. Nochmal von vorne. Was bleibt das so? Wieso kann ich nicht nach links? Oh, leck. Oh, ja, oh Gott. Das gehört links auf, das gehört in die Mitte da, wo's ist, und die anderen Teile, oh, leck. Trial and Error, seh ich schon. Das ist mit der Ding ist das unmöglich. Das wird jetzt richtig asozial. Ich möcht gern resetten. Kann man das nicht resetten? Lauf da mal Zeit ab, bitte. Das tät schon einigermaßen passen, also. Das Ding geht nach links. Oh, leck. Oh Gott, Alter. Rechts oben bleibt frei. Woher weißt denn das? Oh Gott, ich bin so schlecht in sowas. So, so, so. Leit, ich kann jetzt keine Donations lesen, ich muss mich anstrengen wie in einer Schulaufgabe. Oh mein Gott. Absolutes Pain in the ass. Die Dinger sind voll easy. Ja, das kann jetzt jeder, der daheim sitzt, kann das natürlich leicht sagen. Was ist eigentlich mit den Dinger unten? Das rechts oben passt auch nicht. Was gehört denn da rechts noch? Ah, rechts oben bleibt frei, hat's geheißen. Ja, okay, bin ich schon steil. Bin ich schon steil, dann holen wir das Ding mal von rechts oben oben. Ich hab keine Ahnung mehr. Mach das Pentagramm. Ja, ich versuch's! Mach das Pentagramm! Weiß ich nicht! Errechne die letzte Zahl von Pi! Was, wenn rechts oben frei bleibt, muss das Ding, was rechts oben ist, gehört rechts unten hin. Das ist mir schon bewusst, wo was hin. Nein, so, soll ich, ohne Scheiß. Ich hätt schon deinstalliert. Chuck Norris kann das. Ihr habt schon verstanden, wie das funktioniert, oder? Ich kann nicht einfach sagen, ja, tu das rechts oben, rechts oben. Das haben wir schon verstanden, oder? Aber Hauptsache daheim sitzen und das rechts oben. Ich krieg einen Vogel. Ich krieg einen Vogel mit Personen. Ich sag das, was ist. Das funktioniert halt einfach so nicht. Das gehört rechts oben. Das versteh ich schon. So, das gehört links um, das gehört links oben. So, das ist an der richtigen Posi. Das ist an der richtigen Posi. Das ist nicht an der richtigen Posi. Tun wir das einmal oben. Tun wir das da um, das ist unmöglich, Alter. Dann unten Mitte und dann die nächste Zeile. Ja, Motzsack. Was gehört denn rechts auf? Nix. Das hilft mir nicht weiter, Leute. Ich muss das ganze Ding quasi in einem drehen. Ich hätt ja gern einen Reset. Ich hab mir ja selber schon so die Nachricht drüber halt auch lesen. Links unten anfangen. Vielleicht einen ganzen Satz schreiben. Wie wär denn das? Ist im Pi ein zweites Mal Pi enthalten? Möglicherweise. Geh, mach ei das Pentagramm. Mach ei, mach halt ei dann. Jetzt pass auf. Da wär ma so nicht recht weit kommen, das sag ich dir, wie es ist. This is not how it works. Geh in einen anderen Raum, dann resettet sich das. Das ist doch einmal ein Tipp, den ich brauchen kann. Wenn ich da wieder. Klangt das schon? Merkt euch einmal das Loch in der Mitte. Schauen wir sonst noch mal rundrum. Kriegen wir schon. Und das kann halt nur ein wenig dauern, Kinder. Das kann halt nur ein wenig halt dauern. Ja, tun Sie sich mal nicht hinunter. Genau, so hocken wir um 12 auf die Nacht noch da. Ja, der ma, garantiert. Tut mir leid, wenn ich solche Spacko-Rätsels nicht in meiner Freizeit löse. Entschuldigung. Ne, gehen wir mal in die andere Richtung einfach. Gehen wir mal da hinten. Gehen wir mal da hinten. Scheiß Rätsel, das kriegen wir schon. Das kriegen wir mir schon noch. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Wie viele Dinger haben wir? Zwei. Kriegen wir schon noch. Da muss sich der Zukunftsbirger drum kümmern. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Babypinguin brauchen wir noch nicht. Tobi, für den Babypinguin, da fehlt es noch immer weit. Birko, wir brauchen Lösungen, kein Problem. Hashtag Spender. Do emol schee brav alles auf. Moment, do schaut's anders aus. Na? Oh. Ein menschliches Auge. Mit Zipferl dran. Sascha, mach jetzt allein, oder ich schmeiß dir die Prügeln aus! Tut mir leid, ich bin ein bissel geistig behindert, es tut mir leid, ich kann's nicht! Entschuldigung! Gehen wir in einen anderen Raum. Schauen wir, was da so los ist. Ja. Das Ding im mittleren Schublad hat man anschauen können. Schau ich nochmal zurück. Du, schau ich nochmal zurück. Hat man tatsächlich schon, he? Ein verschlossenes Schmuckkästchen. Der hat ja gern aufmachen, aber das ist auch ein bissel seltsam. Mit diesen Objekten kann man ja nix anstellen. Keine Ahnung. Ja, ist ja wurscht. Schauen wir uns den neuen Raum. Traumtänzerin! Der, ich bin heut noch kurz da. Hab noch Spätschicht bis 11. Pfui Teufel, Spätschicht. Asozial! Traumtänzerin, danke dir. Bussi aufs Nussi. Leit chillen jetzt. Ja, wer sich sicher scheiß abgefuckten Drecksbeutel übers Bett hängt, der gehört auch, wenn's mich fragst, sowieso schon eingesperrt. Oh, schau hier, ein Wangel sei Anuskugel ist auch dabei. Ja, Gemeinschaftsfoto vom japanischen Bad. Da haben wir, oh, das schaut mich besonders an. Na, das vielleicht. Na, da ist nirgendwo irgendwas. Ah, der schaut noch verdächtig aus. Da hinten haben wir noch, da hinten ist ein Salz. Okay. Ja, aber ich kann nicht mehr Salz tragen. Das Salz muss so unfassbar schwer sein. Mike! Schaut gemütlich aus. Ja, ja, ist. Oh, aber Masken haben wir gefunden, schön. Das ist, glaub ich, die erste Masken vom Corey Taylor. Stellst du noch ein bissel so ganz lange, fast grüne Dreadlocks vor. Haben wir schon zwei von vier Masken. Tut mir leid, ich scheiß auf deine Masken! How about that? Ah ja, okay. Ah, irgendwann aus dem Schrank springt wieder irgendein Spacken aus, keine Ahnung. Ja, okay. Offensichtlich gibt's aber da herin nix, was irgendwie interessant wär, zumindest vorerst. Wenn die Masken auf einmal die Augen aufmacht. Patthecke, bist du völlig irre? Psst. Psst. Können wir natürlich da auch immer wieder mal ein bissel kurz das Monokel rausholen. Ja gut, dann werden wir uns wohl dem Rätsel stellen den restlichen Abend. Fürchte ich. Nimm mal die Kerzen her jetzt. Komm immer noch nicht mehr. Die Kerze geht aus, wenn du schnell rennst. Du musst sie dann an anderen Kerzen im Flur wieder anzünden. Oh, Mister Bodhi. Bodhi! Danke dir. Stimmt, ich bin ja bei der Alten, im Ding bin ich immer schnell gelaufen. Ja, okay, das macht Sinn. Macht Sinn. So, hat sich das Ding jetzt bitte resettet? Nein, natürlich nicht. Tja, Freunde der Sonne, dann haben wir wohl offiziell gefickt. Das krieg ich doch nie wieder hin. Niemals! Niemals! Das A müsst rechts auffi, das Ding müsst links obi. Wie soll ich das bewerkstelligen, sag? Müssen wir wieder, zerstören wir mal einfach alles. Vielleicht machen wir einfach mal random irgendeinen Scheiß da. So, ja. Freilich fahren wir mit. Dann wird doch das wohl resetten können. Das ist ja unfassbar. Der Serbinär schreibt, du tust dir leichter, wenn du vier Kästchen betrachtest und vier weitere, die sich zwei Kästchen überschneiden, dann kannst du sie nacheinander durch gegenseitiges Rotieren in die richtige Reihenfolge bringen. Was bitte? Ich sehe Günther Jauch bei der Musik. Birger, ruhig bleiben und mehr Selbstvertrauen, think positive. Es hat noch nie irgendwelche Rätsel gelöst. Vorher hab ich gemeint, kurz einmal, ich bin auf einem einigermaßen brauchbaren Weg, aber das hilft mir alles nichts. Ich verstehe auch nicht so ganz, warum die Dinger verschiedene Farben haben. Fang von unten an, das ist einfacher. Ja, das ist ja so grob mein Plan, aber ich muss jetzt erst einmal die Hälften da nach unten schaffen. Machen wir jetzt ganz systematisch. So, das Ding gehört obi. Das gehört obi. Das gehört da obi. Und dann. Das gehört rechts obi. This painting seems incomplete. Maybe if I find the other parts, I can find out what all this means. We're detecting a strong energy in the center of the salt circle. Das war natürlich beabsichtigt, hallo? You should go and investigate what it is. Be careful. GG, easy noob/dance, motherfucker. Okay, ciao. First try, bitch! Ich sag das, wie's is. Keine Ahnung! Keine Ahnung! Ich sag das, wie's is, Alter. Keine Ahnung! It's 14 times the detail. It just works. Da drauf. Easy. So, die Tür. Suche nach einem fehlenden Teilen des Gemäldes. Okay, das is offensichtlich. Ja, das is so dieses, was war denn das jetzt eigentlich wieder? Was? POG, Alter. Hab ich euch gestern gelernt. POG, das muss gelangen für heut. Tschüss dann. Was war denn das jetzt wieder? Ich hab selber net gewusst, was ich da tu. Ich hab einfach irgendwo umeinander gedrückt und auf einmal so, hey, schaut fast aus, als dät's passen. So, was is bei der Alten drin? Germany Flo sagt, sag das net. Sag das net. Irgendwas müssen wir auf alle Fälle tun. Nochmal. Suche nach den fehlenden Teilen des Gemäldes, okay. Das is der Uroboros. Da wollt ich vorher schon fragen. Ich weiß net, was ein Uroboros is, ja, Entschuldigung. Was is das? Was is ein Uroboros? Bitte klärt mich auf. Das fehlende Teil is im Schrank. Nein, is es net. That's a lie. Die Schlange, die sich in den Schwanz beißt, is ein Uroboros, echt? Ein Unendlichkeitssymbol. Hab ich net gewusst. Wusst ich nicht, Alter. Wusst ich nicht, Digga. Wusst ich nicht. Da liegen doch Beutel. Wenn wir die ein bissel, weiß ich nicht, machen wir wieder ein Puzzle. Ich kann gut puzzeln. Ey, ich bin richtig gut darin, Alter. Nimm mal meine Kerze jetzt mit, du Spacken. Eine sich endlos fressende Scheibe. Vielen herzlichen Dank übrigens. Ja, da press ich einmal F for Respect, dass mir da keiner auslacht. Woher soll ich wissen, was ein Uroboros is? Keine Ahnung. Ich hab das Wort schon mal gehört, aber was es bedeutet? Bahnhof, Brudi. Ich überleg ja schon die ganze Zeit, wo ich den Begriff schon mal gehört hab und in welchem Zusammenhang. Stimmt! Diablo 3 war's ein Amulett! Stimmt! Genau daher war's, da hab ich das Wort irgendwann schon einmal gehört. Und es war so ein Schlangending. Ja, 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 macht Sinn. Okay, wir müssen zur Alten rein. So, kann mir irgendjemand bestätigen, ob das fehlende Bild bei der Alten is? Bei der Roswitha? Bei der Action Roswitha? Roswitha! Na, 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 lass mich. Lass mich, lass mich, lass mich, zünd an. Net laufen. Na, zünd halt an! Ah. Action Rosi! Die größte Heldin in deiner Welt. Waren wir da in dem Abschnitt eigentlich schon überall? Kann mer's net vorstellen. Ja, Mann, muss das jetzt mal so scheiße laut sein, wenn ich irgendeinen scheiß Schrank anglang? Die Fotzen mit deinem komischen Ritterrüstungspuppen-Scheißdreck da überall. Leute, Dankeschön. Nimacy, welcome to the squad. Dankeschön für deine Mitgliedschaft. Tobi, Sascha, Traumtänzerin, Mike, Dankeschön. Bussi aufs Nussi. Ich hab leichten Stress. Ah, ich muss hier Rätsel lösen, währenddessen mich Action Rosi verfolgt. Ja, da haben wir auch noch nicht. Oh, da haben wir was. Da haben wir was. Oh, Symbol. Ich kenn das Symbol, aber ich weiß nicht, wie's heißt. Ein Notizbuch mit einem seltsamen Symbol drauf. Ist das nicht sogar irgendwie, ist das nicht sogar so, nicht so ganz mal so, naja, egal. Sag lieber nicht, Birger, weil sonst kriegst du wieder aufs Maul. Dann haben wir noch Kerzerl. Haben wir noch mehrere Kerzerl? Haben wir nix. Okay. Klavier. Klavier. Jetzt nochmal ins Eck. Da waren wir noch nicht. So, was ist? Außer die Schubladen gingen wieder zu. Das war das Letzte. Ist nicht so legal in Deutschland. Ja, genau, Hardcore, genau das mein ich. Herr Schrödinger, Angstzustände, wenn Kerzen ausgeht. Ja, nicht bloß du. Dankeschön. Dankeschön für deinen Zwickel. Bussi aufs Nussi. Chillen jetzt. Zurück, Kleiner. Oh Mann. Warum hab ich jetzt Probleme damit, mich umzudrehen? Ich mag mich net umdrehen jetzt. Lass mich. Komm. Okay. Ja, da gibt's offensichtlich derweil nix. Nochmal hinschauen. Dass ma was übersehen. Ja, was ist jetzt mit dem Mund? Du mit deiner scheiß abgefuckten Kerzen, du Penner. Na, da gibt's nix. Dann nehmen ma gleich wieder eine mit. Dann nehmen ma gleich wieder eine mit. Sperren ma uns einmal net ab, dann nehmen ma sofort wieder eine mit. Oh, da ist eine Tür. Die Tür war doch vorher grad noch net da! Ich bin ein Blinder, Alter. What? A child playing on a pentagram? This is some weird shit. This is getting... Oh, leck, Alter, du Scheißbehinderter! Du scheißbehinderte Drecksfotze! It's time. So. Währenddessen hab ich unbemerkt unterm Tisch meine Hosen gewechselt. Damit nix passiert. Was genau hat mir das jetzt geholfen? Absolut fucking gar nix. Wo Kerzen, Kerzen wo? Kerzen wo? Hab bloß noch eine. Da waren Kerzen drin, ich hab's genau gesehen. Frage ist, wo wir hin müssen. Mei, weil da alles scheiße nochmal gleich ausschaut. Jeder scheiß Gang hat dieselben Assets, alles schaut gleich. Ist wahrscheinlich Absicht, damit man sich nicht verlauft. Ja, ist mir schon klar. Wir brauchen ein Beutel. Da waren wir auch noch nicht. Doch, da waren wir schon! Was, sag mal. Ich hab alle Kerzen dabei übrigens, da liegt Salz. Oh Mann. Nochmal, kann mir jemand bestätigen, dass dieses verdammte Beutel bei der Tussi da drin ist? This can't be happening. Was? Okay, ja, okay, das hat. Die ist links von mir. Ich kann nicht mehr zurück, also. Was ist denn jetzt? Oh shit. Oh fuck. Lauf! Oh Gott, lauf! Ja, und sofort wieder anzünden. Sehr gut. Ja, meine Kerzen brennen schon wieder. Super Todesgeist. Fotzen halten. Ja, wie sollten die da drin jemals irgendwas für. Ah, geh, halt doch dein Maul. Ja, du komische alte Action-Rosi, hau halt ab jetzt! Ja, du gehst rechts, ich geh links. Ist das ein Deal? Das ist okay. Okay? Nicht umdrehen. Maul halten. Nicht umdrehen. Weggehen von mir. Links rum haben wir, glaub ich, noch gar nicht. Oh Kim, Alter, was bist denn du für eine Scheiße? Ah, da gehn ma rein. Bissel laufen. Sehn ma gleich, ob ma da schon waren oder net. What the fuck, da waren ma schon. Was, es sind vier Teile vom Bild. Suche nach den fehlenden Teilen des... Ach, das sind echt vier. Fuck! Fuck, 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 fuck! Fuck, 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 fuck! Wir haben noch net mehr eins! Wo soll ich das zu anfangen? R-Taste für Salz. Na, funktioniert net. Geh mit Action Rosi Teebeutel. Okay, müssen ma noch mehr rein. Ich muss hören, wo's is. Ah, shit. Ja, okay. Ja, das war klar. Sind die alle vier da drin? Nein, net Monitor ausschalten, bist du behindert? Der kommt hinter mir irgendwo her. Hier is schon. Ah! Was? Ach, das is mir. Okay. Ah, für das is das Salz da. Jetzt hab ich's verstanden. Jetzt haben wir's verstanden. Okay, bin wieder da. Rosi! Rosi, it's me! Sind die Beutel alle da drin? Da is er quer am Tisch gelegen, ja. Okay, da is noch eins. Okay, da wird da hinten keins mehr sein. Okay, hier is. Da is er. Ja, brauch ich net. Ah, da liegt noch eins. Rosi, nach links dran. Böse Rosi! Action Rosi! Bin schon fort. Tu dich net an weh. Halt dei Maul. Ja, Action Rosi, schau dich einmal an. Schau doch dich und dei Anredige, weiß ich net. Bist du bummvoll? Du hast wieder gesoffen seit zwei Nachmittag. Sag's doch, wie's is. Das is die Frage, wo sie jetzt is. Ja, ich hab schon gehört. Da liegt noch eins, glaub ich. Nein, der kommt schon. Halt doch jetzt einmal dei Maul! Ja, Rosi is recht! Rosi, du bist so potthässlich, Alter! Ich kotz her. Das hab ich gemeint mit, die Animation von ihr ist wirklich schlecht. Nichtsdestotrotz ist der Paranoia-Wahn, wenn sie da drin umeinander watschelt, genauso schlimm wie überall anders. Hinten von der auf dem Rücken war der Stern vom Puzzle gewesen. Ja, ja, das hab ich schon gesehen. Ja, sie geht jetzt da umeinander. Das hilft mir net weiter. Ich garantier dir, dass die Beutel da alle sind. Ja, ja. Haben wir schon? Leute, ich seh eure Donations schon. Kann jetzt net. Aber wo so? Ah, die kommt. Lauf! Oh. Ohne Scheiß, ich kotze! Oh, Scheiße. Oh, Scheiße, Kid. That was a close one! Geisti Geist! Schleich di! Abhauen! Geisti Geist! Geisti mit Geist, Geist, schleich di! Wie viel Beutel haben wir schon? Zwei von vier. Das gibt's ja net! Das muss ja da. Ich hab keine Zeit für Kerzen, wenn ich Panik schieb. Flo! Jetzt hab ich ins Bett geschissen. Ja, kannst bei mir schlafen, Alter. Stimmt, merci für den Zwickel. Herr Schrödinger, auch Rosi hat ein Telefon. Ja, offensichtlich. Leute, Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Han alle vier Beutel in diesem Raum bei ihr? Kann mir das bitte jemand sagen, bevor ich jetzt da noch bis e Viertelstund lang drin umeinander renn? Sieht man die Beutel vielleicht mit dem Ding? Ah, man sieht da tatsächlich was. Ja, das stimmt. Das sind aber halt Fußspuren. Aber die helfen mir nicht weiter. Hey, hier is halt schon wieder. Okay, die sind alle vier da drin. Okay. Frage is halt, wo? Das gibt's ja nicht. Na, nicht Knackers. Oh, Scheiße. Doch, mal genau auf Augenhöhe, dass das ja nicht siehst. Jager, merci für den Euro. Paul, merci für den Fünfer. Jetzt hab ich mein Bier verschütt, danke. Ja, frag mir mal. Ich hab meine Innereien verschütt auf meinem Super Pro Gaming Gaming Sessel. Nimm halt einfach die Knarre und schieß der Rosi in die Fresse. How about that? So, jetzt ist die Frage, wo dieser scheiß Abschnitt war. Ja, ja, Rosi, wir wissen schlecht. Wo war jetzt der Raum? Ja, genau. Weil alles gleich ausschaut. 5 Minuten im selben Scheiß da umeinander rennen. Ich glaub, da war e Puppen direkt ums Eck. Da war's auf alle Fälle nicht. Sag ich dir, was ist. Ja, wir können mal schauen, ob wir da Kerzen, ne? Da war's auf alle Fälle nicht. Das war's nicht. Da war, wenn man ums Eck geht, is e Puppen gestanden. Mal lusen, wo die Alte is. Ja, komm, geh in die andere Richtung um. Komm, Abflug, nicht zu mir her. Brave Rosi. Brave Rosi. Schau die Rosi an. Schau dir die Rosi an. Gehen wir mal links rundum. Bissel sprinten. Aber ein bissel sprinten geht. Aber ich hör schon wieder watscheln. Das ist mir jetzt aber wurscht. Gehen wir jetzt einfach. Ja, ja, ist schon gut. Ja, da schaut's gut aus, da schaut's gut aus. Ich sag das, was ist. Das glaub ich schaut gut aus. Jawohl, den nehmen wir mit. So. Nein, lass mal offen. Lass mal offen, damit wir wissen, ob wir da schon mal waren. Okay. Haben wir da so? Nix. Oh, genau, jetzt schon wieder. Leute, Uzi, danke. Das ist die 16-Bit Solzresi. 16-Bit Solzresi. Vier Polygon Solzresi. Merci dir. Konntest du dich an die Wachsflecken am Boden von deiner Kerze orientieren, wo du schon warst? Theoretisch ja. Aber ich bin ja schon so oft, das stimmt, ja. Theoretisch kannt ich das, aber ich glaub nicht, dass das dann so gut ausschaut. Leute, wir haben in 6 Minuten noch nicht fertig. Wir haben heute so viel Verspätung gehabt. Allein schon durch den Wangel. Durch den Wangel, dann ist das Spiel nicht gegangen. Wir haben erst um halb angefangen. Machen wir mal mindestens, machen wir schon ein bissel länger. Wie lang länger, weiß ich jetzt auch nicht, aber das sehen wir dann schon. Ja, das ist schön. Nein, wir haben ja genug Kerzen dabei. Ja, lassen wir das off. Dann machen wir die mittleren Schubladen wieder zu, dass wenn wir uns das Ding irgendwann einmal holen, wenn wir die zweite Kerzen sehen. Ja, natürlich kann ich die zweiten Schubladen wieder nicht, doch kann ich. Nicht oben, passt. Okay, weiter im Programm. Also irgendwo, wir müssen jetzt, was müssen wir überhaupt wieder finden? Ah ja, den Raum mit dem Puzzle. Den Raum mit dem Puzzle-Ding. Ah, das kann da gewesen sein, oder? Ich sag's euch, was ist, ich bin mir auch nicht mal hundertprozentig sicher, ob wir da wirklich richtig sind. Nein, das war der allererste Raum mit dem komischen Symbol da, oder? Nicht sprinten. Was? Zeig einmal einen Regen. Was für ein Regen? Da waren wir auch noch nicht drin. Na, niet Kerzen. Psst, psst, psst. Okay, Kerze. Monokel. Okay. Ich seh jedenfalls nichts. Ja, Entschuldigung, da regen's einer. Ah, da hat jemand sei. Oh, da hammer was. Das schaut sehr vielversprechend aus. Das macht's net besser. Das Schweinhaus hat aa schon mal besser ausgeschaut, obwohl das eigentlich a Anten wahrscheinlich is oder ein Gänschen. A Gansel. A wenig a Gansel. Hat's a wenig a Gansel zum Essen geben heit in der Früh? Ja, ja. So, und dann en Eimer mit Scheißdreck, den lasst ma aa da liegen, weil der freit sich, hat sich noch nie was gefreut. Irgendwie gibt's da nix, kann das sein? Tipp ich doch drauf, dass da wieder irgendwo Masken liegen. Artcore, Dankeschön! Auch wenn's beim Zockernamen immer auch noch nicht aussprechen kannst. Artcore Rosan. Haha, ist wie immer ein geiler Stream. Merci für die gute Unterhaltung, wie alleweil. Herr Artcore, es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich leide Blut, Schweiß und Tränen. Ich gebe mir Mühe. Danke dir. Und sorry fürs Namen falsch aussprechen. Weißt du eh, was es ist. Das ist auf alle Fälle nicht der richtige Raum. Wir müssen wieder zurück zu der alten und in den nächsten. Leit, Marina, danke dir. Chris vom Chiemsee, saugut Spiel, oder? Marina, viel Spaß, Bussi aufs Nussi. Ich hab auch Spaß, ich find's auch super. Best Game ever. Hashtag Best Game ever. Ab in den Chat. Jeder, der nicht mitmacht, schleckt am Ruiner sei Arschgrunzen. So. Da hammer auf alle Fälle nicht richtig. Wir müssen zurück zu Action Rosi. Action Rosi! Der größte Held in deiner Welt. Was zur Hölle ist das denn? Da gehört irgendwas rein, da gehört a Riesenkerzen rein, keine Ahnung. Auge einsetzen in das Bild. André Schwemmer, das ist a nette Kombination, aber ich glaub, man hat nicht interagieren können. Ich glaub, das war's nicht. Leit, was ist denn los jetzt? Meiser, die Vermieterin Rosi ist unfreundlich. Es regnet ins Zimmer, der Schweinsbraten schmeckt nicht, ein Stern bei Trivago. Ja, und minus ein auf Tinder. So, hammer da schon reingeschaut eigentlich? Ja. Nein, das hammer bis jetzt noch nicht braucht, diesen Code, gell? Den hammer so früh entdeckt. Da hammer gemeint, wir haben schon wieder die absoluten Pro-Gamer. Dann waren wir's doch nicht. Oh, der HHJSCDO. Ich glaub, der Name war nicht beabsichtigt. Oh, da hammer, oh, oh. Ah, die scheiß Lupen, die hammer vorher schon gehabt. Da, Kerzen nemm ich mit. Like a boss, Alter. Ja, jetzt müssen wir zur Rosi. Rosi! 728, Rosi macht's die ganze Nacht. Ich glaub, die hat's schon die ganze Nacht gemacht, so wie die ausbeinand ist. Ich glaub, die hat's nicht bloß die ganze da. Schau so, schau so. Wart, ich hol's euch einmal her. Nein, brauchen wir nicht herholen. Geht von selber. Wo ist denn die jetzt hin? Links, gell? Müssen wir links weiter. Rosi? Rosi, wo? Rosi kommt links, oder? Ich weiß nicht. Rosi? Pass auf, der Rosi. Schau. Oh, okay. Ja, ja, ist schon gut. Schau, schau so, Rosel. Rosel! Schau her, Kinder, das kommt, vom Wichsen wird man nicht blind, sondern Rosi. Leira! Merci für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, Skandal im Sperrbezirk mit der Rosi. Ja, aber massiv, Alter. Traust dich eh nicht, dass du das Licht ausmachst. Wie? Ich muss das Licht anlassen. Leider Gottes strahl ich noch nicht von selber. So, Rosi, lasst mich du jetzt da mal aussehen. Können wir uns da mal drauf einigen? Das war super, ich glaub, ich muss links rundum. Jetzt gehst wieder links, du Brunst, du Buschen, Zammdusch, Ding. Schauen wir mal. Ah, die ist rechts gegangen. Hab's genau gehört. Da ist die Matz. Ja, schleich die. Schleich die. Laufen wir da ein bisschen. So. Ja, da schaut's gut aus, da schaut's gut aus. Das hab ich gemeint mit der Puppen, vielleicht haben wir jetzt da richtig. Wenn ich richtig bin, gibt's drei Ausgänge, wo man quasi hin können da drin. Oder vier. Oh, da haben wir noch Kerzen übersehen. Also müssen wir aufmachen. Okay, chill. Wir brauchen immer noch das Zimmer, wo wir dieses Pro-Gaming-Rätsel. Oh, übrigens, für alle, die noch nicht da waren. Buh. Schöner Trick. Das ist ein guter Trick. So, wer ist erschrocken? Wer ist erschrocken? Ja, ich glaub, do sin mer richtig. I, ja, jetzt halt net. Jetzt net. Niemals nicht, Patecke. Lüge. Oh, Patzhamland, vier Ausgänge. Okay. Ja, is aa in Ordnung. Schauen wir mal jetzt. Jetzt bauen wir mal das Bildl zusammen da. Ja, ein Herrn Ouroboros. Und dann is da ein Schlüssel. Hab ich net einen Schlüssel irgendwo liegen sehen, wie ich das erste Beutel aufgeklaubt hab? Da is doch ein Schlüssel daneben gelegen. Ah, bau zusammen. Okay. Seems to be a symbol with a key inside. Wow. It looks real. What the hell? What the hell was that? Musst du in jede Letten neiglangen, hä? Musst du in jede... Oh my God! Gott, ich muss was tun! Bewegen, bewegen zum Befreien! Ja! Ja, ja, ja! Ja, Alter, Alter, was? She looked like a woman in the flesh. Calm down. I gotta calm down. It's not real. Okay, geht schon wieder. Lest mer erst mal Runden, oder? Lest mer mal Runden. Henrietta Kedwards Tagebuch. Anna. Die Hochzeit klopfte an meine Tür. Wieder. Very, very good German. Nice. Hector war ein Mann ohne Familie und war eifrig darin, unsere zu gründen. Dies war nie mein, was? Dies waren nie meine Pläne und würden Probleme für mein Ziel bedeuten. Also nahm ich mich der Sache an. Eine Frau mit meinem Wissen kann nicht einfach schwanger werden. Nach diversen nicht erfolgreichen Versuchen wurde die Verbindung kälter. In diesem Moment wurde Anna zur wichtigsten Person in meinem Leben. Ich glaubte nie, dass ich auf meinem Weg Liebe finden würde. Was ich fühlte, war stärker als jeder Zauberspruch in dieser Welt. Wir wurden Liebende und teilten uns jeden Tag das Okkulte in jeder Hinsicht. Na, sag's net, Birger. Hector setzte seine Geschäftsreisen und schlechten Freundschaften fort, während ich meine Wege, meinen Weg, meine Weg. Kruzifix, wer soll denn das lesen, wenn er die Hälfte fehlt? Das Wichtigste is, wie mer alle wissen, der Anfangs- und Endbuchstabe von einem Wort. Dann kann dazwischen stehen, was möcht. Während ich meine Wege fortsetzte. Aber jedes Mal, wenn er zurückkehrte, wurde unsere Verbindung rauer, kälter und noch gewalttätiger. Da wusste ich, dass ich etwas unternehmen musste. Leit, dankeschön, Uzi, Alex, Stahlfeder, merci. Weil du's davor überlesen hast und was zum Lachen brauchst, kennst dann umdrehen, Exorzismus. Scheiße, hab ich angefangen zum Lesen und hab's nicht fertig gelesen, gell? Das ist, wenn der Dämon am Pfarrer sagt, er soll aus dem Kind raus. Stahlfeder. Kriegt von mir 11 von 10, danke dir. Alex, was? War schon ein cremiger Hosenunfall? Zwei, drei. Danke dir. Uzi, da tatst du ja grantig werden, da einer als Arschloch eingelungenen Schlüssel auszieht. Ja? Hashtag ene mene mischte, ich finde nicht, ich fiste. Ja, genau. Sascha, merci dir. Was zuckst denn so? Keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung, Alter. Weil ich mich 4 Wochen nicht gewaschen hab. So. A great energy has flared up, and everything indicates that we are on the right path. Kerzen anzünden. Be careful. That evil entity is still active. Was, die böse Erscheinung? Our scientists report that this symbol in the painting is an Ouroboros. It's also found inside the door. Search it. Oh, perfect. As if all this wasn't enough. All right. Let's find that damn door. Okay, finde die Tür mit dem Ouroboros-Symbol. Und offensichtlich ist diese Hex jetzt da unterwegs, oder was? Wann wird denn da eigentlich gespeichert? Das war eigentlich der perfekte Zeitpunkt. Ja, wir müssen noch ein bissel weiter machen, hilft nicht. Bissje geht schun noch. So, wo war die Dier mit dem Symbol? Finde die Tür mit dem Uroboros-Symbol. Das war einfach bloß a Kreis. Da war ma schun mal davor, glaub ich, aber ich weiß nicht mehr ums Verrecken, wo das war. Trust me, I don't know. I don't know. No. No, señor. Kann ma die Kerzen mitnehmen? Nö. Das Kerzenlicht ist nicht mehr nützlich. Das hat er net gesehen. Was? Das hat er net gesehen. Was, was, was? Kerzenlicht bringt sie jetzt nix mehr, ist da gestanden. Das war in dem Gang mit die Kasteln. Wow. Sprengi, best Tipp ever! Danke! Nix da, Birger. Nur in der Arbeit fangen wir später an und hören früher auf. Was? Nur in der Arbeit fangen wir später an und hören wir früher auf. Stimmt. Aber ich heiß ja, insgeheim bin ich en Ruiner Wangel sei verschollener Zwillingsbruder und ich fang erst gar net an. Da waren wir schon. Aber immer wieder mal ein. Ja, nein, nein, nein. Das schauen wir. Nein. Nein. Nice try, bitch. Kerzenlicht macht nix mehr gegen die Geister. Ja, toll. Na, zurück. Was zurück? Was na, zurück? Warum zurück? Hexe! Gegen die Geister. Ja, ja, das hab ich schon verstanden. Das hab ich schon mitgekriegt. Das hab ich mir, aber was meint's Wölfchen mit na, zurück? Was zurück? Wo zurück? Und Monokel an. Okay, verstehe. Wo? Wo? Da ist nix. Wölfchen, ich brauch bessere Tipps. Die Wand. Ne, da ist aber nix. Oder? Bin ich blöd? @Chat, wer ist en Wangel? Mister Mash, das ist wichtig. Frag net, trust me. Frag net noch. Wölfchen, da ist nix passiert. Ich brauch Tipps, ich brauch Hilfe. Hilfe, Hilfe. Hilfe! Ja, wenn diese scheiß Hex jetzt da so behindert umeinander rennt, ich weiß, vielleicht meint er, das ist nochmal so ein Schlüsselloch schauen, so 20 Sekunden. Ja, how about no? Was für Wand meinst du denn? Mieser Welt? Ja, wahrscheinlich die mit dem Kreuz, die Sackgassen. Was soll ich machen? Wo gehn wir? Ich weiß net! Uah! Was in Gottes Namen? Und wo soll ich dann bitte hin? So, jetzt hätt jetzt auch nix geholfen. Ja, aber wo soll ich denn hinlaufen? Ich hab da keine Objekte. Ist dann das Zentrum, wo die alte Hex umeinander lauft, Safe Zone, oder was? Wie soll denn das laufen? Ja, Freunde der Sonne, ich sag euch was. Diesen Abschnitt genießen wir bitte nächste Woch. Verlängert ma en Horror-Oktober um e Woch? Ja, nein, vielleicht. Please let me know im Chat. Spielen ma das nochmal oder net? Ab dafür. Mein erster Eindruck ist, es ist gar nicht schlecht. Die Animationen von den Charaktere sind eine absolute Katastrophe. Brauchen wir nicht diskutieren. Aber die heutigen Zuschauerzahlen sagen mir, oh ja, das spielen wir nochmal. Bevor alle davonlaufen, wir sehen ma uns am Mittwoch mit At Dead of Night, was ähnlich oder noch schlimmer Paranoia verursachend ist als das hier. Und am Sonntag ist Halloween Special. Da spielen wir House of Ashes ab 20 Uhr bis Open End. Montag ist ein Feiertag, da werde ich nicht streamen. Aber dann nächsten Mittwoch spielen wir entweder At Dead of Night nochmal oder das nochmal. Ist das ein Deal? Deine Animation, was? Deine Animationen sind auch eine Katastrophe. Du zuckst da aber so. Was zuckst denn so? Montag Feiertag, hätt ich ohne Birger gar nicht mitgekriegt. Siehst du das? Wenn's euch gefallen hat, vor allem an alle, die auf YouTube zuschauen, ja, alle anderen, und Twitch, geht jetzt gefälligst auf YouTube und drückt da auf Like. Oh, mir raucht da die ganze Zeit. Warte mal. Mir raucht da die ganze Zeit Kerzen ab. Haben wir beim nächsten Mal keine mehr. So, jetzt tun wir da mal auf Escape. So, jetzt. Hashtag Horror November. Das müsst's natürlich net mache auf Twitch, um Gottes willen. Aber wichtig is, am Sonntag is ein Sonderstream an Halloween von 8 bis um 11, 12 sperren mer allweil. Aber es is halt, wie soll ich sagen, warum schon aus? Ganz einfach, weil's Spielpotenzial hat und ich net mehrer verballern möcht als nötig. Genau darum, um ehrlich zu sein. Sonst tät ich jetzt liebend gern noch e Viertelstund dranhängen. Aber das is jetzt grad ein schöner Cliffhanger, mir haben grad die Alte gesehen, das wird greislig. Ralle, das merkst du bis nächste Woch. 7 links rum, 2 rechts rum, 8 links rum. Tät ich sagen. Hashtag No Nut November, niemals, Alter. Wer tut denn so einen Scheiß? Heit is der Hassmensch gar net da. Wer is denn der Hassmensch? Da freu ich mich schon mords drauf, also auf den Sonntag. Was ist House of Ashes? Das ist ein bissel ein cheesy angehauchtes Horrorspiel, so wie Until Dawn, das kennen die meisten. Wir haben ja vor 2 Jahren Man of Medan und letztes Jahr Little Hope gespielt. Die han schon ganz witzig, ist ein sehr storygetriebenes Spielchen, eigentlich mehr Cutscenes und Dialog und so weiter als wirkliches Gameplay, aber das ist ganz unterhaltend. Ja, zurücklehnen, han Jumpscares drin, es ist gruselig und brutal wahrscheinlich auch. Little Hope war geil, war auch ganz nett, ja. Bloß auf einen Abend schafft man's wahrscheinlich nicht. Innerhalb von, ich glaub, man braucht immer so 6 Stunden ungefähr. Das schafft man von 8 bis, aber wer weiß, vielleicht ist so gut, wir streamen bis um 2 in der Früh, kann auch sein. Montag ist Feiertag. Und wie wir Lust haben. Ja? Und wenn wir nicht fertig werden, dann spielen wir's am Montag auf die Nacht fertig. Ansonsten ist am Montag Streampause. Nur einmal an einem Montag. Ja, Feiertag oder so, muss auch mal sein. Herr Geibelfest, seit wann wirfst du mit Schweizer Franken? Bist du ausgewandert oder was? Hey Chief, hast Rosis dunkle Seiten rausgefunden? Ja, ich glaub auch. Grüezi aus Slytherin, du alter Besen. Habe die Ehre. Der Bassman, merci für dein Euro. Wann spielen wir das mit der Birgerin weiter? Weiß ich noch nicht. Die nächsten Wochen und Monate sind eigentlich sehr ausgeplant, um ehrlich zu sein. Sasch, merci, was zuckst denn so? Leute, und an alle, die ich vielleicht übersehen hab, es tut mir leid. Leon Wolf, Leute, bitte, please, please stop the donations. Es muss wirklich nimmer sein. Das war halt schon wieder mehr als dreifach 1000 genug. Leon, Top 10 der Sätze aus deiner Hochzeitsnacht. Wir haben grad die Alte gesehen, das wird greislig. Wenn das dein Trauzeuge zu dir sagt, hast verschissen. Leon, danke dir. Du verfolgst den Wongel ganz schön, oder? Er ist schon immer präsent irgendwo, aber seit das mit der Dings war, wir reden da jetzt nicht nochmal weiter lang drüber, seit diese Gerichtsverhandlung war und so weiter, kann ich nicht aufhören, mir sein Dummgebrabbel anzuschauen und was da so abgeht. Was sagst du zu den GTA Remakes, Birger? Zu teuer. Das ist vielleicht keine Kombination zum Drehen. Gibst der alten Hex einfach sieben Umdrehungen von links, zwei von rechts und acht von links. Micha, du Volldepp. Merci dir. Herr Löwensepp, wann streamen wir dann Landi 22? Am Montag, wenn er rauskommt, natürlich. Was ist denn das für eine depperte Frage? Sag, ha, Löwensepp! Ja, moin, bist auch nicht zum ersten Mal da, ha? Merci dir. Ruhe. Pauli, spielst du mal den neuen, ja, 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 Dankeschön für ein Zwickel. Am Montag, am 22. November, wenn der Landi kommt, werden wir ziemlich lang an Montagen nix anderes machen. Ich sag's euch auch, wie es ist. Der Landwirtschaftssimulator 2019 hat immer noch seinen Zuschauerrekord intus. Und ich verlange, dass wir mit dem neuen Landi den brechen. Ja? So schaut's aus. Ich weiß nicht mehr genau, was der Stand war. Ich glaube aber 2022, 2024, irgend sowas. 2050, grob, plus minus irgendwas. Also auf alle Fälle über 2000, ganz knapp. Wie schaut's aus mit Battlefield? Schlecht, weil's einfach verschoben worden ist. Am 5. November, eigentlich übernächste Woch, nach der Feiertagswoch, kommt dann Call of Duty. Ich werde den Call of Duty Multiplayer absolut wegpacken. Interessiert mich einen Scheißdreck, genauso wie's Warzone wahrscheinlich. Aber einen Singleplayer werden wir spielen. Da werden wir auch zwei, drei, vier Mal brauchen. Und dann ist eh schon wieder Mitte November und dann fangen wir mal an, einen Jahreszusammenfassungsstream zu machen. Das heißt, alle Insider-Jokes, alle Highlights, alles, was eich irgendwie hängen geblieben is, alles, was eich gefallen hat, alles, was eich vielleicht auch net gefallen hat und was dumm war, was auch immer, alles, was irgendwie mit mir, meinem Kanal, meine Streams, meine Videos, egal was, zum tor hat, Baumer, das zeichne ich selber. Ja, wieder wie jedes Jahr, das machen wir jetzt schon zum dritten Mal in Folge dann. Hol ich mein Tablet raus und dann zeichnet man live ein oder zwei Streams am Mittwoch ein neuer Merchandise, ja, was irgendwie so wie jedes Jahr, das wird dann auch wieder in ein Video verpackelt, so wie ich's halt jedes Jahr mach, ja, so Anfang Dezember am Nikolaustag, das ist so der Plan, das kommt. Und das ist so, wie soll ich sagen, andere rotzen halt irgendwie mit Comic Sans irgendeinen depperten, unlustigen Leberkas. Weißt, wenn ich solche T-Shirts seh, wo mit Comic Sans dann Leberkas draufsteht und Leute dann wirklich erwarten, dass das irgendjemand kauft, da wo ich mir echt denk, noch weniger Mühe kann man sich wirklich net geben bei irgendwas. Denk mir ich halt, und dass mir das auch glaubt wird, zeichnet ich das live im Stream. Ich hoff, Steffi B. ist noch anwesend und hat eine wunderschöne Liste geschrieben. Sie kriegt von mir nämlich dann auch das T-Shirt auch geschenkt, natürlich. Wie letztes Jahr auch. Du schreibst das ganze Jahr mit, was alles so los war und so weiter und was auf muss. Ah, die Action Rosi. Ah, muss schon auf, die Action Rosi. Natürlich Action Rosi zum Beispiel. Werd a Zeit, Listen ist schon fast ein Buch. Ja, ich fürchte auch. Es kommt natürlich nicht jeder Begriff auf, was sich halt zeichnen lässt, was ich zeichnen kann und glaub einigermaßen. Und das bauen wir dann wieder zusammen. Es ist natürlich das Ding nicht fertig auf ein, zwei Streams, darum zeichne ich das dann offstream fertig. Aber ihr seht dann auch die einzelnen Motive, seht ihr dann drauf, natürlich, die wir im Stream auch gezeichnet haben. Ich bin mir nicht ganz sicher, mir gefällt der Merch von 2019 ziemlich gut, der weiß auf schwarz ist. Vielleicht machen wir wieder weiß auf schwarz, ich weiß noch nicht. Und teilweise koloriert. Ich hab eine generelle Idee. Es wird nicht wieder so, wie soll ich sagen, einfach, ja, im Prinzip eine rechteckige Fläche, wo lauter kleine Beutel drin sind, sondern ich hab so einen Plan, das wollte ich mir auch schon mal fast tätowieren lassen, so ähnlich. Natürlich nicht mit die Events und Specials aus die Streams und Videos und so, sondern aus meinem Leben im Prinzip. Da bin ich unten, ganz klar, ja, ganz, ganz kleiner Mini-Birger, unten da so, so blub. Und dann geht da so eine Wolken in die, so eine Art Gedankenwolke, so wie so ein Strudel. Und da kommen diese ganzen Special-Momente halt und Insider-Witze und der ganze Scheiß außer. Und das wird weiß auf schwarz und die einzelnen Motive, die außerkommen, werden farbig. Irgendwie so, der ist schwierig zum Erklären. Vielleicht, wenn's fertig ist, wird's gut und wenn's schlecht wird, hab ich Pech gehabt. Ich gebe mir Mühe, ihr seht es dann. Da ist noch ein bissel hin. Und Anfang Dezember gibt's es halt dann, ist natürlich also ein bissel Hashtag Geldgeiler Wichser. Einmal im Jahr geh auch ich euch dann auf den Sack mit: Kauf mein Scheiß! Und zwar halt in Richtung Weihnachten. Jeder, der irgendwas, ich glaub, dass das so das Persönlichste fast ist, was ich irgendwie, ohne dass ich 4 Millionen Postkarten verschicken muss, selber von Hand, das halt rausgehen kann, das ist wie eine Signatur, das Ding hab ich selber gezeichnet, alles komplett selber gemacht. Jeder, der's kennt, hat einen Bezug dazu. Ich glaub, dass das ganz nett ist. Das haben sich auch sehr viele Leute in die letzten 2 Jahren da immer wieder drüber gefreut und das gut gefunden. Und ich find's auch die beste Möglichkeit, einen neuen Merch zu machen, der halt einfach von mir ist. Ja, der nicht bloß von irgendeinem Text ist, der dran, das einfach nur schlecht ist. Ja, sowas mag ich einfach nicht. Dass ein bissel eine Mühe drin steckt. Und das muss ich halt nach dem Stream dann fertig zeichnen und dann kommt kurz drauf ein Video mit dem Zeug dabei. Aber gut, zu viel Gebrabbel. Da lassen wir uns auf alle Fälle wie jedes Jahr zwei Streams am Mittwochabend Zeit. Das wird gemütlich, da deren wir gageln. Und dann wird schon. Timo, danke für den Euro. Ja, ich hab alle Depf dieses Jahr gezählt. Hast gesagt, würdest du aus T-Shirt machen. Wie viel Depf sind's denn? Ab in den Chat, nicht per Donation. Stop it. Was ist, wenn wir ein Bundesland Bayern in deine Events unterteilen? Was, was, was? Was ist, wenn wir ein Bundesland Bayern in deine Events? Passt nimmer so ganz. Ich find so ein bissel das einzige wirklich bayerische Thema, das ich noch in meinem Kanal und in meine Streams hab, ist mein Dialekt. Und ich behandel schon lang, lang, lang keine Bayern-only-Themen mehr. Und das wisst's. Es hat einen Grund, weil dir das einfach nach 2 Jahren, damals zumindest, du kannst das nimmer hören. Und ich mag nicht ständig denselben Scheiß machen. Und die Leute, die bis heute entweder meine alten Kruzifix-Videos versuchen zum Kopieren und kläglich scheitern, aber was weiß ich. Und immer noch Leit absagen, Weißwurst, und ich kann es nicht mehr hören, tut mir leid. Tut mir leid. Wenn da einmal im Jahr noch a Kruzifix zu dem Thema zammebring, dann hab ich grad an guten Tag gehat. Und grad Bock gehat, einfach irgendwelche Leit anzubabbeln. Es gibt da Kopien, ja, die gibt's. Aber da redt ma net drüber. Kennst ja mal unsere Setups bewerten? Was? Eine Set? Stimmt. Das hab ich beim Dings gesehen. Beim Asmongold hab ich das gesehen. Dass der Setups bewertet und ich hab mir gedacht, das könnt ma eigentlich mir auch mal machen. Da haben mit Sicherheit ein paar Leute dabei, die coole Setups da haben. Coolere als ich auf alle Fälle. Der Timo schreibt: Ganz genau kann ich es nicht sagen, ein bissel was über 350. Zur besseren Nachverfolgung habe ich eine Word-Datei gemacht mit alle, was, mit alle Erfinden und Daten, falls es sehen will. Die kannst gerne mal ins Discord einerhauen, das tät mich interessieren, ja. Die allseits bekannte Sahnewurst. Ja, ich find's ja lustig, wenn Leit echt immer noch über die Witze lachen. Is ja in Ordnung, ich hab's ja auch lustig gefunden, sonst hätt ich's net gemacht. Aber 3, 4, 5 Jahr später kann ich halt für meinen Teil nimmer drüber lachen, wenn ich zum 100. Mal irgendeinen Idioten anbrabbelt mit zum 25. Mal denselben Witz, warum er jetzt die Weißwurst da auseinanderschneidet. Der Meier! Es ist ja irgendwann ausgelutscht, wenn wir ehrlich sind. Deine Kruzifix sind natürlich legendär, aber was auf TikTok umeinander geht, ist wirklich nimmer lustig, sondern zum Drenzen. Herr Meier, du weißt, glaub ich, genau, von was ich red, ja. Das ist genau das. Genau das. Und auf TikTok funktioniert halt, weil da ist die Dreiviertel die Zuschauerschaft so krass hängen geblieben, dass es nicht mehr feierlich ist. Nicht mehr feierlich ist. Da kannst du machen, was du willst, da kannst du einfach Sachen kopieren, eins zu eins, Sprüche eins zu eins kopieren, ganze Videos eins zu eins kopieren. Und keinem fällt's auf. Und wenn's auffällt, dann wird so da als, ah ja, stimmt. Okay, halt doch dein Maul. Egal. Was? Mein Setup, ein Obstkorb an angebissenen Äpfeln. Ich kann übrigens seit neuestem jedem Apple-Besitzer das neue Apple-Tuch für 25 Euro empfehlen. Ja, es wischt besser wie die billigen vom Aldi. Aber sag's keinem. Is ja wie damals bei Facebook, einfach YouTube leer klauen. Du, das ist bei Facebook heut noch so. Du kannst richtig in meiner Timeline schauen, wenn ich mir die pseudolustigen boarischen Seiten anschau, wer voneinander die dummen, unlustigen Spricherl klaut. Ich bin alle am Sammeln und irgendwann post ich's alle eine und frag, wer eigentlich von wem klaut. Wer ist denn da eigentlich der Erste, der den Spruch irgendwo bei Made My Day klaut und jede andere Seite das dann nachmacht? Hat eigentlich irgendjemand von euch auch nur eine einzige Idee? Ich bin nicht ausgenommen, ja? Ich nemm auch mal ein Meme, aber ich mach mir wenigstens die Mühe und versuch's auf Boarisch umzuschreiben oder irgendwie einen Hauch von einer Eigenleistung da einzubringen. Ja? Aber die gehen her und schreiben eins zu eins ab. Mir geht's nur noch auf den Sack, Alter. Mir gelangt's, dass ich weiß, dass ich kannt, wenn ich möcht. Das ist ein allgemein bekannter Spruch bei uns in Bayern. Den hat übrigens nicht der Biebau erfunden. Falls diese Anspielung da, das hab ich mir mal sagen müssen. Oh, das hast vom Biebau geklaut. In deinem Käpt'n Faulsack-Lied. Ich denk, das sind Leute, den Satz, den kenn ich, seitdem ich 12 bin. Ich weiß nicht, ob den der Biebau erfunden hat. Ich glaub nicht. Der Zuzler, merci dir. Warum einen Zehner zu solch später Stund? Haut dritt! Noch schnell eine Frage, hast du mal wieder was geplant bezüglich Aufbaustrategiespiele wie Anno oder RimWorld? Feier das voll, Grüße aus Tirol. Auf dem Plan direkt nicht, aber momentan gibt's halt so viele Spiele, dass eigentlich das ganze Jahr schon ausgeplant ist. Es kann sein, dass einmal irgendwann im Dezember noch mal eine Lücke entsteht. Und dann kann man vielleicht mal wieder, Verzeihung, ein Transport Fever, RimWorld oder irgend sowas einhauen. Schauen wir mal. Zuzler, danke dir. Das ist ein Lied in Österreich. Schau, das weiß ich gar nicht. Keine Ahnung. Hallo, Respekt. Das ist der Eilappen. Stimmt. Das ist doch ein Lied. Weiß ich nicht. Ich kenn den Spruch halt. Ja? Der wird einfach unter Freunden, ist der halt irgendwann einmal gegangen, ja, das ist mir wurscht, es gelangt, wenn ich weiß, dass ich kannt, wenn ich möcht. Spielst du eigentlich noch New World? Schlaubi, ich bin jetzt 60 geworden in New World. Jetzt ist's vorbei. Ich hab jetzt noch die Angelquest gemacht. Ich bin jetzt beim Angeln, glaub ich, Level 65 oder so, also utopisch hoch für meine Verhältnisse. Und irgendwann kommt halt dann eine Angelquest namens Angeln auf Level 100. Dann sitz ich da und denk so, Alter, fick dich. Ich hab, glaub ich, schon 10 Stunden eingebuttert, dass ich 60 wir. Also Angeln Level 60. Dann krieg ich, ich tät jetzt Kotzen kriegen. Un des hat mich sehr, sehr, sehr demotiviert dann. 60, also 5 Johr älter wie in real life. Herbert, Vorsicht! Oh, leck, ja, ab Level 60 is halt die Luft draußen. Die war vorher schon draußen. Ich sag's euch, wie's is. Es fühlt sich am Anfang super geil an, New World, ja, es gibt so viel zum Tun und des und des. Aber wenn's dann so ab Level 30, 35, und ich hab die erste Woch so gut wie frei gehabt und hab einegesuchtet wie ein Behinderter. Von in der Früh bis auf die Nacht. Und hab dann so gemerkt, so, okay, Level 35, 40 fangt's an zum Rattern, so, Alter, das is immer dasselbe. Also es is so gnadenlos dasselbe, dass WoW mit seine Quests sehr, sehr abwechslungsreich ausschaut. Ja, und mir fehlt so ein bissel die Motivation, so, warum soll ich jetzt besseres Gear farmen? Für was? Es gibt zwei 60er Dungeons. Zwei! Und dann? Also keine Ahnung, da fehlt's noch ein bissel. Aber das Spiel an sich, ja, sonst hätt ich mich nicht auf Level 60 gespielt, es is schon geil, aber es hat seine Probleme. Devil Deluxe! Hab jetzt ein 2K-TV als Hauptmonitor. Birger, du alte Vorhaut. Ich bin quasi schärfer denn je. Merci dir. Viel Spaß mit deinem neuen Fernseh. Streamst du jeden Tag, schreibt der XXX93. Nein, in der Regel stream ich, ich bin berufstätig. Ja? Ich kann das nicht so eskalativ machen wie der Wangel. Ich stream am montags und mittwochs ab 20 Uhr, meistens so 2 Stunden, 2,5 Stunden, bis in den Abend hinein. Das läuft für mich seit 3 Jahren sehr gut, für euch seit 3 Jahren sehr gut, fast 3 Jahre sehr gut. Und ab und zu gibt's am Wochenende einen Spontanstream, da machen wir irgendwas, entweder wir spielen irgendein Spiel, auf was ich grad Bock hab, wenn mir langweilig ist, vor allem im Winter und Herbst, ja, wenn nix zum Fortgehen ist und was weiß ich. Dann sitz ich, ich bin einfach zu alt für den Scheiß, ich geh nimmer fort, oder nimmer so fort, wie es mal war. Dann sitzen wir uns halt her, machen wir The Joy of Warhammer, bei irgendeinem Bastelstream oder irgendwas spielen, irgendwie so. Mister XXX93, ach so, und arbeitest noch. Fuck shit. Ja, sicher ist sicher. Ganz einfach, sicher ist sicher. Wie zukunftsfähig ist eine niederbayerische YouTube-Karriere? Keine Ahnung. Risiko geh ich nicht ein. Außerdem hab ich eine ziemlich coole Arbeit, braucht's nicht. Tja, dann tät ich sagen, sehen wir uns am Micker. Also ich geh jetzt dann auch, LG Dark Shadow 2010. Schlechte. Mal wieder ein Mimi-Review, stimmt, kann man auch mal wieder machen, aber ich sag's euch, wie es ist, die nächsten Wochen sind ausgebucht. Nächste Woche ist noch Horror-Oktober, ja, verlängerter Horror-Oktober. Dann kommt Call of Duty, dann ist eh schon Anfang, Mitte November, damit ich das Video und den eigenen Merch, der dann kommt, bei mir daheim hab und den ins Video tun kann, muss ich den noch bestellen. Also müssen wir schon ziemlich früh zum Zeichnen anfangen. Ja, wird kompliziert. Mal gucken. Außerdem Press Triple F für den Sprengi und für den Dampfexpress, der inoffizieller Mimikini ist. Herr Geibiffe schon wieder, merci dir. Birger, wenn so Durchschnittstypus wie du überdurchschnittlich vom Stapel lässt, ist klar, dass sich der Deppenhaufen abzeichnen. Was, was, was? Ich weiß nicht, was du damit sagen möchtest. Birger, wenn so Durchschnittstypus wie du überdurchschnittlich vom Stapel lässt, ist klar, dass sich der Deppenhaufen abzeichnen. Was für Deutsch ist das? Ich bin mir nicht sicher, ob du mich ankasen wolltest, aber hast es einfach nicht geschafft, weil ganze Sätze bilden in dieser Community einfach echt manchmal scheiße ist. Geibiffe Sepp, ich weiß nicht, was du sagen möchtest. Ich weiß nicht. Ich verstehe nicht. Ich verstehe die Frage nicht. Der Baumjakob, die einzig stabile Währung ist alkoholische Gärung. Das stimmt. Mach halt an Teebeutel-Content auf OnlyFans, wenn YouTube nimmer läuft. Wenn YouTube nimmer läuft, schnalz dich mit die Hosenträger und mach Videos halt mit dem Hochformat drauf. So war's irgendwie. Ich aus Versehen, ganze Satz. Investiere in Alkohol, mehr Prozent kriegst nicht fürs Geld. Das stimmt. Ganze Sätze, was das sind. Call of Duden. Ihr scheiß Spackos. Was zur Hölle redet ihr für einen Scheiß? Ich krieg en Vogel mit eich Idioten. Das is unfassbar. Mir kemmen echt, und das is halt das Geile, genau darum stream ich aa so selten in Anführungsstrichen in der Woch, ja. Dass einfach, dass das passt, damit der Spaß für mich bleibt, damit der Spaß für eich bleibt, ihr eich net abschaut's und ich mich net abstream. Ich kenn mich so gut, dass irgendwas dann, das is dann nix Besonderes mehr und ich hab keinen Bock mehr und das merkt's ihr. Ich hoff, ihr merkt's das net. Ja, oder ich hoff, also ich hab zumindest den Eindruck, ich hab noch Bock. Ich hoff, bei eich kimmt das an und es kimmt net so an, als hätt ich keinen Bock und ich gspann's net. Wenn's jemals so weit is, dann please, please tell me. Please. Watschengesicht. Bin jetzt seit 15 Minuten da, trotzdem schee di zum Sehn. Jimmy! Watschengesicht, musst zurücklaufen lassen, wir haben heit ein anders Spiel gespielt. Das anders schlimm is, aber es is genauso schlimm. Haben ein paar schlimme Sachen dabei. Was? Antwort auf die Frage nach dem Sinn des Lebens und allem. 42. Na, oder arbeiten gehen, bis du tot umfallst und 2 Tage vor der Rente sterben. Das is für viele, zu viele leider Gottes der Sinn des Lebens. Der Geilwolf schreibt: Passt schon, @Birger, you got this, meinen eh immer gut mit dir. Das weiß eh ich. Das weiß eh ich. Merci, Birger, sau gut. Nice. Hä? Ich weiß jetzt schon nimmer, was ich grad gesagt hab. Ist bis jetzt schlimmer als Visage? Na, aber ähnlich. Es ist einfach anders. Visage war so unique. Visage hat auch noch den Bonus genossen damals, dass das das erste Horrorspiel auch für mich seit Jahren, also wenn nicht sogar seit einem Jahrzehnt war. Ja, deswegen hat Visage so gekickt, wie's gekickt hat. Ja? Schwierig. Schwierig, das nochmal zu erreichen. Noch dazu man stumpf. Deswegen schad't das gar net, wenn es bloß einmal im Jahr so für 4 bis 5 Wochen is mit Horrorspiele, weil es irgendwann abstumpft. Ja? Der Jumpscare funktioniert einfach nach dem 20. Mal nimmer. Irgendwann funktioniert er nimmer. Na, davor war Outlast 2, mein ich. Ja, gut, das stimmt. Das stimmt. Aber da haben wir auch noch nicht so richtig gestreamt. Da war noch alles so im Kommen. Ja, das war ja vor 5 Jahren oder so. Mister XXX31 schreibt, du bist der neue Montana Black. Das glaub ich nicht. Das glaub ich nicht. Ich fürchte, da sind wir noch 2, 3 Lichtjahre davon entfernt. Moor, merci dir. Jetzt mal ganz andere Frage. Was ist denn jetzt eigentlich aus dem ganzen Artikel 13 Geschichte geworden? Für die jetzt, mein ich. Absolut gar nichts. Es ist absolut nichts passiert. Ich hab keine Nachricht gekriegt. Es werden keine Videos gesperrt. Nix. Wenn's da irgendwelche Informationen gibt, dann lass ich euch es wissen. Es ist nix passiert. Deswegen hab ich seit der Sommerpause auch drei Videos mehr gemacht als im ganzen halben Jahr vorher. Weil ich mir denk, wird schon passen. Keine Ahnung. Ich mach auch nicht so viele Videos. Ich weiß es. Aber wie gesagt, ich hab versucht, mich zu bessern. Und bis jetzt läuft's ganz gut. Bin ganz stolz auf mich. Passt schon. Kann man schon so lassen. Zum Glück bist net der Montana Black, mir mengen nur en Birger. Ja, mei, Monte is auch da, wo er is. Mei, ob zu Recht oder net, um ehrlich zu sein, weiß ich gar net, durch was er so groß worden is. Mich nervt halt das Digger und Brudi-Gelaber, das da pack ich auch net, aber so sind mir in Bayern halt, mir da packt man generell das Preißengeschwafel jetzt net. Naja. Aber mein Gott, darf sich irgendjemand beschweren, darf sich irgendjemand anders machen, auf den Kopf gefallen is er net. Der Mann hat so viel Geld, der braucht nie wieder in seinem Leben irgendwas tun. Und sämtliche seiner Angehörigen auch net. Artikel 13, viel Wind um nix zum Glück. Ja, bis jetzt. Bis jetzt. Wer weiß, was ihnen mittendrin einfällt. Auf einmal fangen sie vielleicht das Kontrollieren an oder was auch immer und dann reagiert YouTube, Twitch, Facebook, Instagram, was weiß ich, jede Scheißplattform. Also, naja, Montana is eine Beleidigung an Birger. Na, so krass auch net. Warum heißt du eigentlich Birger? Heißt du so oder ist es ein Nickname? Bin schon lang da, aber wissen tu ich's net. Herbert! Das ist mein richtiger Name. Ich hab vier Vornamen, einer davon ist Birger. Das ist net gelogen. Das hab ich auch in so Fragevideos schon gerne mal beantwortet. Mein Pap hat Birger geheißen, das ist ein schwedischer Vorname. Nein, ich komm net aus Schweden, ich bin in Bayern geboren. Dankeschön. Was sagst jetzt zu dem Drachennarren? Ich glaub, da haben wir uns schon genügend unterhalten heute. Lass da mal am Anfang vom Stream zurücklaufen, dann weißt du, was ich davon halt. Birger B. Birgersson, richtig. King Ludwig von Bayern Birger. @Herbert, du stellst die wichtigen Fragen. Wer hat denn das geschrieben? Lukas Leberkas. Kann ich mir nicht vorstellen. Leute, ich weiß nicht, wie, keine Ahnung. Der Irrsinn Rainer schreibt: Ich bin nicht aus Bayern und kann das Brudi- und Digger-Gelaber nicht ab. Ja, gut, okay. Es gibt natürlich auch außerhalb Bayern Lebende, die das super junge, oh, ich bin hier den fetten Stift am Usen, Digger. Nach jedem zweiten Satz, Digger, Digger. Weißt du, was das bei uns war damals? Das Alter. Oder Alter. Ja? Nach jedem Satz: Halt dei Fotzen, Alter. Das is so geil, Alter. Ja, da hat man aa am Anfang bei meiner Generation gesagt: Alter, jetzt halt einmal dei Fotzen mit deinem scheiß Alter. Ja, aber das war dann einfach so und ist jetzt ganz normal für uns. Und für die ist halt das Digger. Und ich kann mir nicht helfen, Entschuldigung, aber Digger ist einfach geistig behindert. Vor allem, wenn man's so inflationär benutzt wie ein Volltrottel von Leon Mascher. Ja? Leon Mascher oder was weiß ich, wie se alle heißen, die Dödeldeppen. Und nach jedem Satz: Digger! Da kann ich nicht haben, Digger! Was war, Digger? Mann, ich bin aa leicht hyperaktiv und blöd umenanner und was weiß ich und wiederhol mich mit Sicherheit aa in irgendwelchen Wörtern und Dingen, natürlich. Aber Digger! Brudi, küss dei Auge, Alter! Was is eh, Alter? Hammer schon so weit? Was is eh, Alter? Fix, Alter, Digger! Wer ist denn, was ist denn Leon Ma was, Digger? Bist mein Bro, Digger, ich schwör, Digger, fuck! Grüße aus dem bayerischen Mainburg. Iron Toy Soldier. Du bist quasi ein Zinnsoldat. Grüße aus Niederbayern. Bussi aufs Nussi. Digger, ich find, Digger ist scheiße, Digger. Alla, das hab ich mir angewöhnt. Alla. Mister Mash! Koi Scheiß, steht auf Wiki, die weibliche Form des Namens Birger ist Birgit. Ja, das weiß ich. Ja, das weiß ich. Mister Mash, danke schön. Bussi aufs Nussi. War, glaub ich, die Grundausbildung. Liebe Grüße aus Surberg. Weiß ich nicht, wo das ist, aber schöne Grüße zurück. Was schreibt der Mister Mash? Was? Na, okay, sorry, was? Ja, nicht so, um Gott, falls sich das jetzt grad wie eine offending Antwort angehört hat, wie vom Dräger gern mal, wenn da Nates kommen und ich maul dann gleich da. Ich hoff, bitte lasst es mich wissen. Ihr wisst, dass ich das nicht so mein, wenn ich irgendwann einmal jemanden anmaul. Ihr wisst es. Aber ganz ehrlich, wenn der Dräger Leut anmault, die ihm 100 Euro per Mitgliedschaft in sein Garagentor von Arschloch schieben, dann muss ich leider Gottes sagen, halt die Schnauze, Alter, ich flipp aus, warum? Na, passt schon, ich steh ja drauf. Passt! Hammer alle ein bissel sadistisch veranlagt, da fehlt sich nix. Birger, bin ein Riesenfan, liebe Grüße aus Österreich. Mister ASMR. Ja, und ich bin ein Riesenfan von euch, Bussi aufs Nussi, Grüß an meine Lieblingsnachbarn aus Niederbayern. Du weißt schon, wie ich's mein, so wie ich's sag. Dräger, Wangel, Heider, wie viele Spitznamen hat der Typ? Also, der Dräger und der Wangel ist der Wangel. Aber Heider sind ja die Leut, die ihn drangsalieren. Ja, das muss man wissen. Ja? Und die Steigerung davon ist Ehrenheider. Ja? Ist wichtig. Maxi King, machen wir Feierabend. Irgendwo hast recht, ja. Sheesh, Sheesh ist auch ziemlich cringe. Ja, Alter, Sheesh ist voll cringe, Digga. So, Leute, es ist halbe, dreiviertel 11, die Birgerin rasiert mich schon wieder aus dem Leben, weil ich schon wieder gnadenlos überzogen hab. Es tut mir unfassbar leid, dass das Spiel halt nicht gescheit funktioniert hat auf Anhieb. Ich hab keine Ahnung, was das war. Hab ich OBS restarten müssen und dann ist es auf einmal wieder gegangen. Ich hab keine Ahnung, das ist super cringe. Sheesh! Kann man mir uns bitte, sheesh, kann man mir uns das bitte angewöhnen? Sheesh! Ja, ich hab's grad ein bissel gefühlt. Ja, ich hab's grad gefühlt. Digger fühl ich nicht. Aber sheesh. Anstatt voll geil, oder? Sheesh. Und ihr müsst dann, wie der Blauarschbubi schreibt, müsst dann Gesundheit oder helft der Gott einschreiben. Das tun wir, das führen wir ein. Ab heute, sheesh, dann müsst ihr Gesundheit schreiben, okay? Fühl ich, sheesh. Sheesh, Digga. So. Ja, nur Nasen putzen, so. Ah, es ist so schön. So, Leute, Leute, Schnauze jetzt mal so. Sheesh. Jetzt, oh, puh. Heut waren richtig viele Leute da. Heut waren richtig viele Leute da. Ich glaub, der Peak war so bei 1800 insgesamt YouTube und Twitch. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Halt doch dein Maul jetzt. Sheesh. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Jetzt halt dei verfickte Fresse, da bist du jetzt komplett behindert. Wieso lachst du jetzt über Sheesh? Puh. Merci fürs Zuschauen, seriously. Danke für die ganzen Donations. Das waren heit wieder einige. Der Peak irgendwo war bei 1800 Zuschauer. Es freut mich, wenn's euch taugt. Späh is absoluter Horror. Ich hab's befürchtet, es is gar net schlecht. Es kommt natürlich net an den ersten Moment von Visage von vor 3 Jahr hin, is eh klar. Aber es kann mitspielen, auf alle Fälle. Ich hoffe, ihr habt's Bock. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Vielen herzlichen Dank für die ganzen neuen Mitglieder. Da waren halt auch einige dabei. Wirkliche neue Mitglieder, net bloß irgendwelche Reposteten, was auch immer das is. Vielen herzlichen Dank. Ich kann's net oft genug sagen. Danke, danke, danke. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß, auch wenn's vielleicht net so ausschaut. Ich muss mir jetzt e Hosen anziehen und die Zeitung da unten auswechseln. Und wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr mit At Dead of Night. Und in der Zwischenzeit schleudern, is wichtig. Und am Sonntag en Halloween-Special-Stream net versäumen um 20 Uhr. Bis dahin, falls ihr das Video von gestern noch net gesehen habt, How to Zocken is online und jetzt ein Press F für die Moderatoren, die sich euren Scheiß immer durchlesen müssen. Und jetzt schleicht euch. Habe die Schisch. Schleicht euch. Habe. Rest in peace, Mr. Headphone User. Schisch. Es is so behindert. Ja, Stream beenden, hab ich gesagt. Schisch, Alter.